Tja, Timmy Boy war widder zu früh dra. Timmy Boy, Popomann. Ah, ich glaab, der Schmiedi hat's genau erwischt. Schmiedi, glaab ich, hat's genau erwischt. Timmy Boy, Messerei, Schmiedi, wo is denn das mal passiert? War nicht da. Muss es nachschauen. Schmiedi, Messerei! Da, her, jetzt singen wir nochmal selber. Mister YouTube-Sepp, los, los, los! Wieso seh ich nix? Wieso hör ich nix? Tu es, tu es. Küsschen aufs Nüsschen, aber nicht schlabbern, okay? Wo? Wo? Selber, Mister. Ah, jetzt, Zeit wird's, Kruzifix nochmal. Hoi! Ich bin's, Einsbirger an einem zauberhaften Mickerabend. Eine weitere Runde Alan Wake 2 wird hineingeschissen. So, kriegen wir mal einen Haufen rein, bevor es wieder umeinander eskaliert. So, is jetzt dann bald einmal da drinnen jeder Name grün, ja? Kruzifix nochmal. Was is mit euch? Schau dir das an. Es is eh keine Sau mehr übrig außer Mitglieder. Oi, was is da los? Was, jetzt kriegst du mal die ganzen grauen Namen, da hab ich nicht so viel zum Lesen. Habe die Ehre an den Herrn Baumgartner, an den Herrn Meier, an den Herrn Wagner, an den Doc, an den Firehunter, an den Herrn Romberger, an den Herrn Wagner, nochmal an den Herrn Baumgartner, einfach weil wir's kennen. An den Herrn Meier, an den Robert De Niro, an den Leck mir Marsch, an den Eins, zwei, Leck mein Ei. Warum immer so viel lecken? Das is, manch Name so, hätt ich gern heißen. An den Hier sind rein, an den Firehand, an den Seven Kill, an den Bingel, an den Rössler, an den Rave, an den Linus, an die Olivia, an die Lea. Uh, die Frauenquote steigt. Merk ich sofort, wenn zwei Depferte hintereinander schreiben, dann steigt die Frauenquote stabil. Sag ich dir, wie es is. An die ganzen Mitglieder natürlich auch. Grüß Gott beieinander. So, wie schauen wir aus? Schauen wir, der Sepp macht jetzt mal einen Restart. Okay. Sepp und alle, es gibt nur noch Sepp. Alles nur Sepp. Is wahrscheinlich eins 800.000 Mal dieselben. So is das, Sepp. Alle Mitglieder is gleich Sepp. So schaut's aus. Sepp, jetzt wieder ein Resub, Sepp spiele ebenfalls. Shut up and take my Resub. René. So. Da, oh, da, Achtung, Vaping hab ich, wo han die Mädels? Da is e Julia, seh ich da. Tami kannt e Tamara sei. Kannt sei. Wo is die Damenschaft? YouTube sagt mir, die Damenschaft besteht so aus ungefähr 10 Prozent. Net mal. Das is echt wenig. Bin ich, weiß ich net, bin ich zu kreislig, bin ich zu hart, bin ich zu laut? Wer Erster sein will, kann net früh genug drücken. Timmy Boy. Wer Erster sein will, kann net früh genug drücken. Leerzeichen, Leerzeichen. Timmy Boy, merci. Küsschen aufs Nüsschen. Da die Cat Lady haben wir. Kleines Wunderkind. Wo is es klein, wo is es, weiß man net. Frau Schrö, jawohl. Steffi, jawohl. Das is wieder der Hanuta. Oh. Das vergiss ich immer. Ich weiß nicht warum, aber ich assoziiere immer automatisch mit irgendwelchen Namen, dass es, weil halt einfach 90 Prozent Männer herinnhocken. It is what it is, Alter. Hanuta! Bussi aufs Nussi, merci dir. Es is eigentlich schon sexuelle Belästigung, wenn ich zum weiblichen Wesen im Chat Bussi aufs Nussi sag. Is das eigentlich schon? Hä? Das is, mit Sicherheit sitzt wieder irgendjemand daheim und is offended by everything. Du bit zu Birger. Mister Michael, kannst du sehen. Ich war schon halbwegs zuversichtlich. Hey, keine Eskalationen. Das ist neu. Is aber mit Zeit. Therapie durch und deine Streams heitern mich immer auf und bringen gute Laune. Mach weiter so. Dankeschön. Ah, BMXer sind Wichser. Das is was, das hört man unfassbar ungern. Da kann ich, weiß ich nicht, sagt man bei sowas noch gute Besserung, Alter? Schädel knacksteif halten, keine Ahnung, durchbeißen, ich weiß nicht, was man da sagen soll. Ich hab auch einen Spezi, der hat das auch mal mitgemacht, der ist durchgekommen. Das ist das Asozialste, was ich jemals in meinem Leben gesehen habe. Ich wünsche dir alles Gute. Und spar dir deine 25 Euro, bitte. Küsschen aufs Nüsschen. Achtung, Herzerl-Spam in den Chat. Das ist alles bloß nicht lustig. Jede Dame, die hier drin ist, ist eh nicht zimperlich. Das stimmt auch wieder. Das stimmt. Ich glaub, jetzt, sagen wir's mal so, jedes weibliche Wesen, oder ich darf ja sagen, jedes Weiberlein da drin, das freiwillig schreibt, freiwillig, die weiß, was geschlagen hat. Die länger bis 4 Sekunden im Stream hängt so, ja, is eh schon wurscht, oder? Wir haben zwei Brüst, Frauenquote zählt doppelt. Aubezwack! Den schon wieder. Aus is. Aus is. Da! Herzerl-Spam. Geht runner wie Butter. Leit, chillt die Kniescheibe. Ich hab gesagt, nix Eskalation heit. Punkt 10 nach geht's los. Heit werden Meter gemacht, so viel Meter han selten gemacht worden. Ich glaub, wir haben unmittelbar vor dem Bosskampf. Bin mir nicht sicher. Leonhard! Servus Birger. Servus, Leo. Auf ein geiles Stream. Ich hoffe es. Kimmt der Schnacksolotl moi wieder in de Donate-Reich? Warum schuf Gott Blondinen? Ich bin fast fertig mit dem Bier aus dem Kühlschrank holen können. Was, was, was? Weil Schafe kein Bier aus dem Kühlschrank. Was? Warum schuf Gott Blondinen? Weil Schafe kein Bier aus dem Kühlschrank holen können. Aber was hat das mit Schaf zu tun? Das versteh ich nicht. Da bin ich entweder wieder zu alt oder zu jung oder zu dumm. Oder irgendwas von diesen Dingen. Keine Ahnung. Ah, der Hellboy gibt's uns ganz dreckig. Schau dir das an. Das ist der Maximum Diversity Herzerl-Spam. Der kriegt ein F. Ist sexuelle Belästigung, wenn ich Tepf wasch? Weiß ich nicht. Muss den Topf fragen. Herr Metzger, der Meister zurück, der Paul und sein Gaul. Ja gut, jetzt kann ich nimmer recht viel vorlesen, weil ich bloß noch Herzerl seh. Warte, ich mach auch eins. Ja? Geht das eigentlich mit, wie ist denn das? Krokodilmaul größer, kleiner gleich und einem Dreier. Funktioniert das? Warte mal. Ja, nein, tut's nicht, schade. Warum hab ich da keine Emojis? Ich kann keine Emojis einscheißen. Herr Kütt, merci dir! Vollgas, Vollgas, auf geht's, Speedrun aktiv. Speedrun aktiv, ich glaub eher nicht. Ich hab ein bissl, ich sag das, wie's ist, ich hab ein bissl, seit Montag war's ja gut. Oh Gott, hab ich Bock auf The Last of Us 2. Ich hab auch Bock auf Alan Wake 2. Ist halt ein bissl eine gehobenere Story. Und ich hab ein bissl Angst vor The Last of Us 2, wenn die Kämpfe richtig stressig werden. Ich sag das, wie's ist. Ich werd mit dem Gamepad so abkotzen und abkacken und umeinander nooben, wie wir's, glaub ich, noch nie gesehen haben. Aber gut. Falsche Emoji am Schluss, sorry. Wo? Beim Herrn Dambrick. Was hast du wieder geschrieben? Hast du wieder den Pimmel hingemacht? Aus irgendeinem Grund glaub ich, freut er sich über den. Herr Rössler, merci für den Zwickel 50. Weißt jetzt schon, was Bili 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 ist? Nein. Domi, just merci, Alter. Bussi aufs Nussi zum Leonhard nochmal. Ich bin so kurz davor, fertig zu sein mit dem Jahresmerch. Ein bissl so Kleinigkeiten gern noch gemacht. Mit dem Video hab ich auch angefangen am Wochenende. Das ist so ein Drittel fertig ungefähr. Da ist es ein bissl schwierig, 50 oder 45 Stunden Videomaterial in 10 Minuten zu pressen. Außerdem freut sich da der Premiere-Mann auch beim Schneiden unfassbar krass, wenn man ihm mit 60 Gigabyte Videos in die Zeitleiste reinschiebt. Das mag er nicht. Bibidibu, bidibu, schreibt der Herr Geilbuffet. Max der Quampete, ja, das war's wirklich ebbs. Was war ebbs? Schreibt dann wieder. Ich kann's nicht lesen. Was brauchen wir? Wir brauchen mal ein Birktinder. Ja, mach ich. Schreibt, für das gibt's Discord. Aber da ist halt die Frauenquote noch niedriger, da erwischt er auch keine. Da erwischt er auch keine. Und ich bin mir recht sicher zu wissen, dass, glaub ich, fast jede einzelne weibliche Person, die regelmäßig im Discord vertreten ist, hat schon einen Alten. Scheiße, Alter. Ja, das ist, bin ich nie drin gesteckt, aber ich glaub, als Mitt-30er Single Moms in deiner Umgebung suchen endet meistens mit vier ungewollten Kindern von fünf verschiedenen Männern oder, weißt du selbst, was es ist. Und das mag eh keiner. Die Guten werden fort, das ist, it is what it is, Alter. Hoff auf KI und Gummipuppen, Alter. Hilft nicht. Ja? Ja, Milfs, nein, sind's nicht. Meistens hat's einen Grund, warum die Mitt-30erin drei Kinder hat und Single ist. Und nicht verheiratet. Und das hat einen Grund. Meistens. Tobi! Ich will mein Just Mercy, hab ich nicht noch gehabt! Hast wieder nicht warten können, gell? Da kriegst du Privattröte, halt dein Goschnetz. Merci dir. Birger, han grad Star Wars Jedi Fallen Order von dir geschaut und schon Ohrwurm vom BD1. Oh, da wären wir nicht recht weit gekommen mit dem Star Wars Ding. Das war das schlechteste Spiel des Jahres. Sag ich dir, wie's ist. Sag ich dir, wie's ist. Besser ist, dass du nie drin gesteckt bist, hätt die Birgerin sicher was dagegen. Ja, das ist richtig, wenn's Birgerin nicht geben tät, sagen wir's so. Tja, deutlich unter 30 und Single. Ja, schau her, die Lea Bizio. Die Lea freut sich jetzt mit Sicherheit, wenn's 35 Leute aus der Community anschreiben und erst einmal ein sauberes Pimmelbeutel schicken. Damit muss aber auch jede Alte da herin rechnen. Sag ich dir gleich schon. Der Olivia schreibt, 37, drei Kinder und verheiratet mit dem fantastischen Marvel-Sepp. Es geht natürlich auch so. Also um Gottes Willen. So ist es natürlich, ist ja klar. Ja, wenn du 37 bist, drei Kinder hast und bist immer noch verheiratet, dann hat irgendjemand in this relationship was richtig gemacht. Wenn du jetzt aber auf Tinder zu finden warst, Red Flag Level 9000, Alter. Glaub ich. Ich hab's selber noch nicht ausprobiert, aber ich bin mir da relativ sicher. So, es wird schwierig. Servus, was für eine Dampfmaschine hast du? Herr Meier, ich sag das, wie's ist, ich weiß es nicht. Da ist 3 Pfund Krepptape rundum, damit ich's nicht anschauen muss. So, Kinder, jetzt halten wir allesamt unser Maul. So, ja, Birger Singlebörse. Ja, ja. Servus, was für eine, dann haben wir schon. Birger, du Ehrenbayern-Nationaler. Na, komm, Peter. Wir wollten doch gerade anfangen. Was ist denn mit dir? Single Moms. Hashtag Single Moms übrig weg. Gruß aus Straubing, heute a Goldkipferl, Kisten Bierkrüge. Ah! Ja, obwohl, warum nicht? Pombeere, merci dir, schöne Grüße nach Straubing. Küsschen aufs Nüsschen. Werd ich demnächst irgendwann einmal ummipimmeln und in einen Christkindlmarkt eikotzen. Vor lauter Sure. Glühwein. Hashtag Glühwein-Sure. So, jetzt machen wir die Scheiße dazu. Die Scheiße machen wir jetzt, Pombeere, Bussi aufs Nussi. An den Rest natürlich auch. Alert Sounds sind jetzt aus. Wir lehnen uns gemütlich zurück und jetzt wird Meta gemacht. Bitte starten Sie endlich das Spiel. Auf zu Lavu! Ja, machen wir unser eigenes, machen wir's Birginde. Ist gut. Ja, merci dir. Servus an alle aus der schönen Oberpfalz. Oberpfalz, Pfalz. Ich weiß nicht, was die Oberpfalz, Pfalz ist, aber wahrscheinlich wollt's einfach bloß Oberpfalz schreiben. Wir wissen es nicht. Wir werden es nie herausfinden. Benedikt, merci dir. So, Schluss jetzt. Schauen wir mal, ob Stream Deck heute funktioniert. Uh, tatsächlich. Tatsächlich. Hört man eigentlich während dem Szenewechsel, hört man mich da eigentlich schmatzen? Ich hab keine Ahnung. Und wieso strahl ich schon wieder so wie so ein Tschernobyl-Kind, Alter? Wird gespeichert. Ja, das sagst du mir jedes Mal, wenn ich Spiel start. Halt dein Maul. Fortfahren. Verwende eine Leuchtfackel, um dem Haltegriff des Feindes unbeschadet zu entkommen. Das ist ein Tipp, den wir tatsächlich noch nicht gesehen haben. So, ich glaub, orientieren wir uns erst einmal. Ah ja. Okay, wir haben im Safe Room, ist mir klar. Warum haben wir bloß 1,5 Frames? Wieso ist das so ruckelt? Was ist denn da los? Ey, Grafikkarten, tu mir was für dein Geld. Was ist mit dir? Wieso ist denn das so ruckelt? Schon wieder so, oder muss ich das erst erfangen? Keine Ahnung. Haben wir schon da. So, da haben wir, jetzt muss ich erst mal schauen. Gut, da wechselt man Waffen. Schrotflinten auf eins, wir haben den Bogen gefunden. Jawohl, Leuchtfackel ist gut. Heilen tun wir uns da. Vollgeheilt haben wir nicht ganz. Schmeißen wir uns die Dinger mal rein. So, was haben wir da unten? Unten links wird mir was angezeigt, und zwar, dass wir mir da irgendwas herin freigeschaltet haben. Das Radio? Nö. Fernsehen brauchen wir auch nicht. Und schauen wir mal kurz an die Falltafel, wo wir überhaupt stehen geblieben sind. Es ist so schon schwierig genug, dieser Story zu folgen. Biermann! Merci für den Zwickel. Hab zu weh ohne End, bin froh, wenn der Hundskrippel morgen früh rauskommt und wieder was Gescheites essen kann. Was? Hab Zahnweh ohne Zahnweh! Gott, Alter. Das ist aber im tiefsten Dialekt geschrieben, aber ich hab's entziffern können. Ja, Pro-Gamer. So, jetzt mal. Ach, Alter, ey, geh doch jetzt den Scheiß da nicht komplett durch, bis du bist. Ich muss das nicht noch mal durchgehen. Wieso steht's denn dann da? Jetzt nicht ganz. Fakt und Fiktion. Haben wir überall 5000 Beutel gesammelt, Alter, aber die haben wir doch letztes Mal schon angepickt, oder? Du besoffen. Odin behauptet, er sei mein Großonkel und Thor mein Großvater. Ja, aber schaden tut's nicht, weil schon erinnert ich mich wieder an diese zwei Vollidioten. Logan ist Teil der Geschichte. Okay, mein Leben in Watery. Wer ist das da? Endlich schätzt jemand meine Witze, aber im Ernst, was habe ich hier für ein Leben gelebt? Was haben wir da? Stromrechnung an mich adressiert. Ich habe überhaupt keine Ahnung, wo haben wir stehen geblieben, Alter? Okay, haben wir Stromrechnung gefunden, keine Ahnung. Ich weiß ja, dass wir das, ja, genau. Und wir überlegen mir so, wir haben ja so, ja, es kommt langsam wieder. Es ist so schon kompliziert genug, aber wenn man 1,5 Wochen nicht spielt, sitze ich da und bin ja komplett behindert. Und zwar meinen die Leute ja, wir wohnen da. Also wir leben da bereits, aber das tun wir natürlich nicht. Und das Letzte, an was ich mich erinnern kann, ist, warum haben jetzt da zwei Beutel übereinander? Nein, das ist nur die Geschichte, die versucht, mich zu verletzen, nicht real. Ah, genau. Und der böse Mann, das böse Alter Ego vom Alan Wake versucht, sie und ihr Angst zu machen, dass ihr Kind in dieser Welt schon gestorben ist oder sonst irgendwas. Aber wo gehört er hin, der Odin? Behauptet, mein Großonkel und Thor mein Großvater zu sein. Ja, aber mein Leben in Watery, wo gehört's denn dann hin, wenn's nicht zum Leben in Watery gehört? Das versteh ich jetzt nicht ganz. Okay, dann gehört's da, oder wird eine neue Verbindung aufgemacht, okay. Verbindung zu Thor und Odin. Was weiß ich denn? Mama hat nie über ihre Familie gesprochen. Das gehört dann wahrscheinlich zu da, weil ja gut, das macht einigermaßen Sinn. Gut, okay. Haben wir da einigermaßen, haben wir dabei. Der Kult des Baumes. Haben wir da wieder, weil da haben wir 5000 Beutel. Kritzeleien eines Drogenberauschten über den Ursprung des Kultdreieckssymbols. Ja, Bruder, was weiß ich denn? Wer ist involviert? Nö. Ah, Kultsymbole, da. Jetzt auf. Na, wahrscheinlich, jawohl, aber da ist immer noch ein Platz frei. Wenn man da mit dem Mauszeiger drüber bleibt, dann sieht man die restlichen Hinweise, die wir noch brauchen. Geheimes Kultistenversteck unterhalb von Ilmes Motorradclub. Kultsymbole, Kultpsychologie, Kultschreiben des Kult, Nightingale wurde, wer ist involviert? Jawohl. Macht Sinn. Ilmo Jaakko Koskela, wer auch immer das ist, keine Ahnung. Ein Foto von Thor und Odin mit Kultisten. Wer ist involviert? Ja. Ja, Thor un Odin. Wer immer die sin, des werren mer noch ausfinden. Bericht über Rose Marigold aus dem Hauptquartier des Kultes. Was weiß ich, Kultpsychologie vielleicht, ne? Bei des Rituals vielleicht, ne? Da müssen se e bissel Try and Error. Wer ist involviert? Ja, macht Sinn. So, alle Hinweise sin anepickt. Dann hammer insgesamt die Geschichte. Was hammer da? Für später. Und der Klicker. Mit ihm wollte er sein schreckliches Ende der Geschichte wahr werden lassen. Die Kunst war da. Der Klicker würde sie über die letzte Schwelle schieben. Des war letztes Mal so e bissel unser allgemeines Ziel, so diesen Klicker zum finden, was an Alan Wake sei Lichtschalter is im Prinzip. Mit dem an Alan Wake sei Vatter, soweit ich mich erinnere, ihm als Kind Angst gemacht hat und darum hat er so viel Angst vor der Dunkelheit. Bla, bla, bla. Weißt du, was is? So, des is offensichtlich für später, braucht mer net. Und auch Kultverstecke, gut, des is eher irrelevant. Na, halt, stopp, wo? Gefunden in der Nähe des Riesenrads von Coffee World. Des is im Watery, des weiß ich noch, des sin die drei Ortschaften, wo mer bis jetzt halt waren. Versteck im Wald der Nähe von Watery. Gehört dann aa da oben. Des is jetzt net so wichtig. Aber die gheern halt aa da hin. Dann hammer noch Kinderreime. Ah, des sin diese komischen Rätsel, Reime von Bright Falls. Was hammer da? Reim vom Schieß, Watery. Wo is denn Watery? Also, dann hammer diesen Reim, wo mer dann die Umgebung so e bissel verändern kann. Je nachdem, da findt mer so kleine, ja, was sin des da? Figuren und Puppen und so en Scheiß. Und die muss mer anhand vom Rätsel da platzieren und dann passieren Sachen. Scheißegal. Nein, stopp, des war net Watery, des war Elchpuppe zum Lösen des Reimpuzzles verwendet. Des sin diese seltsamen Puppen da herum. Da hammer bis jetzt drei Stück. Und dann hammer da Hirschpuppe zum Lösen des Reimpuzzles verwendet. Mir ham e Elchpuppe und e Hirschpuppe. Ja, die sin ja fast für en Europäer, sin die sehr einfach auseinanderzuhalten. Alex Caseys Lunchboxen, des is aa wieder relativ Das ist falsch. unspektakulär. Wo hammer des gefunden? In der Coffee World, des is in Watery. So, damit hammer mir alle Sachen hingeschissen. Tab verlassen. Hallo? Was is jetzt? Fanfiction? Hallo? Jetzt gern verlassen. Tab, hallo. Esc. Escape. Hallo, was is denn jetzt? Es is übrigens e Patch gekommen und der scheint mir schon wieder irgendwas kaputt gemacht. Was is? Kann nix mehr. Umschalten, Zoom, Ziele, schließe das Übergangsritual ab, untersuche den Bereich des Festwagens. Ich komm nimmer raus. Ach komm. Ach komm, Spiel, bitte enttäusch mich nicht. Kann ich da irgendwie anders raus? Ich kann doch net einmal. Ach komm! Muss ich den Pimmelscheiß machen mer jetzt net nochmal, des is mir zu dumm, sag ich dir. So, ich kann ja net mehr draufklicken. Tab verlassen. Ach, okay. Ja gut, Spiel zumachen, Spiel neu aufmachen. Absolute Zeitverschwendung, so viel zum verfickten Metamor. Kruzifix, klang ich schon wieder. Is der Stream wieder da? Hallo? Odin und Thor? Jetzt kommt noch der Kratos und der Hacke to your face. Wahrscheinlich, Luke Rain, lang dauert's nimmer. So, bitte mach hin. Des machen mer jetzt net nochmal. Des nächste Mal, wenn mer an die Tafel müssen, hoff ich, geht's dann einfach von selber. Los, fortfahren, los. Wenn du von einem Feind überwältigt wurdest, suche nach einer Lichtzuflucht. Ihr heilendes Licht hält den Feind davon ab, dich zu erreichen. Des is aa was, was ich net so hundertprozentig im Hinterkopf hab, aber gut. Mehr Meta, mehr gut. Ach komm, ach, geh, ja, was jetzt? Schauen wir mal. So, schnell speichern. Wir wissen nicht, warum wir schnell gespeichert haben, aber wir tun es. Was mer aa noch schnell dun is, mir heilen uns natürlich nochmal schnell, des dun mer natürlich schon. Einmal reingeheilt, reingeheilt ins Viech und dann nochmal schnell gespeichert. Passt. So, jetzt is die Frage, mir müssen ja diesen Ritualübergang machen. Waren mer da am PC schon? Ja, ich erinnere mich, da waren mer schon. Es is ja, irgendwas is komisch, des hat doch sonst net so geruckelt. Es hat doch, man, ihr seht's es wahrscheinlich wieder net, ihr von 60 Frames geplagten Personen, aber rahmenlos, DLSS, weiß ich net, irgendwas. Stellen mer einfach mal auf hoch. Ich hoff, man, Unterschied kenn ich sowieso keinen. Is immer nur so komisch abgehackt. Na ja, gut. So. Unsere Ziele. Schließe das Übergangsritual ab, untersuche den Bereich des Festwagens. Ja, kriegen mer schon hin. Kriegen mer schon hin. Was hammer eigentlich sonst noch im Inventar? Mir haben da so Propantank, Pfeile, haufenweise Munition. Die Armbrust is total für den Arsch, find ich. Aber gut. Ja gut, machen mer Meta. Die Frage. Irgendwas müssen mer untersuchen. Hammer da. Wieso trägt einer von ihnen eine Maske und der andere nicht? Okay, mir hammer widder was für die Falltafel. Hoffentlich müssen mir do. Naa, net. Do gehn mir nimmer eini. Geh weg. Was hammer do? Ich weiß nicht genau, was Puukko bedeutet, aber sieht so aus, als würde das Messer fehlen. Puukko-Messer. Das werd e Jagdmesser sein, nemm ich an, wenn ich die Zeichnung do herunten seh. Hammer mir Jager do, mit Sicherheit. Schaut so, hat ein Jagdmesser bestimmte Anforderungen? Außer natürlich scheiße scharf zum sein, is ja klar. Weiß ich net, so Zacken dran zum Umeinander oder was weiß ich was. Weiß ich nicht, Digi. So. So, diesen Wagen sollen wir untersuchen. Das is alles, was ich weiß. Was hammer do? Bei der Cybergamer-Messe wieder ein Resub. Aber dritt Birger, danke für 25 Monate Koop und zweitens, wann kommt der nächste Last of Us Stream? Nächsten Montag. Chris aus der Nachtschicht, tröt. Bussi aufs Nussi. Stach zu. Immer und immer wieder. Huotari schwang das Messer und stach zu. Immer und immer wieder. Bin mir net so hundertprozentig sicher, was das soll. Wer zur Hölle is der Huotari und was is das Puukko-Messer? Keine Ahnung. Sin das alle Hinweise? Ne, do hammer noch was. Taunting Laughter. Ich höre kein hämisches Gelächter. Stinkt mir schon wieder e bissel nach irgendeinem komischen Rätsel. Sin das alle Hinweise, die mer mir do ham? Ich weiß auf alle Fälle noch, dass mer mir in diesem Motorrad-Dingsbums do, do hammer mir do abigehn kennen, das weiß ich auch noch, und da war dann der Klicker und der ist dann verschwunden. Die Frage ist jetzt, ich hab das dumpfe Gefühl, gehn mer auf die Map. Map! Wo müssen mer hin? Untersuchung, Kultisten, relevanter Ort, Untersuchung, Untersuchung. Das ist der Festwagen. Den Festwagen, schließe, untersuche den Bereich des Festwagens. Mir müssen do immer nur rundum schauen, oder was? Ah, da hammer noch was gefunden. Das kann uns vielleicht. Das ist also Koskelas Festwagen. Wie es aussieht, fehlen nur vier Teile. Das ist die einzige Maske ohne eine Ortsangabe. Okay. Souvenirladen. Einfach. Puukko Coffee World Souvenirladen. Jetzt müssen mer wieder Sachen suchen, oder was? Ich kann es nicht lesen. Die Masken, wissen mer net, was is. Das Puukko Coffee World Souvenirladen, Fresh Pot. Motor Control Circuit. Espresso Express. Verstanden. Okay. Fairtrade Fun Zone. Fairtrade Fun Zone. Okay. Was soll mir das jetzt sagen? Ich check überhaupt gar nix. Jetzt müssen mer diese Sachen untersuchen, oder was? Okay, untersuche den Bereich des Festwagens. Hammer. Da hammer was. Da gehört ganz offensichtlich e Sicherung oder irgend so e Control Panel eini. Okay, jetzt wird's interessant. Na gut, so wie mir das anschauen, jetzt pass mal auf, gehn mer nochmal auf die Map zurück. Hammer mir jetzt da Coffee World, was hammer? Relevanter Ort, relevanter Ort, relevanter Ort. Jetzt gehn mer mal da gradaus und rechts und schauen mer, was dieser relevante Ort ist beim Huotari-Brunnen. Bei diesem Brunnen soll ja irgendjemand ausgeschrien haben. Ah, kurz mal zwischengespielt. Panda! Bussi aufs Nussi, Prinzi, merci für dein Zwickel. Hab ich dritt bei ein wenig später mein scheiß Handy mit, ja, das scheiß Handy wieder. Nimm's und yeete es aus dem Fenster. Ich bin mir net hundertprozentig sicher, was mer tun müssen. Aber jetzt probieren mer mal Folgendes. Es wird uns nicht helfen. Wird uns nicht helfen. Wir müssen an die Falltafel. Wir müssen an die Falltafel und diese vier Dinger zumindest zuordnen, die mer grad gefunden haben. Das ist einfach so. Das habe ich schon gelöst. Das kommt hier hin. Das kommt dahin. Das hammer alles schon gemacht, ja. Was tut's denn jetzt? Das macht's einfach von selber. Das hat's noch nie da. Biker-Garage, Klick. Ist deswegen vielleicht vorher abgehackt? Das habe ich alles schon erledigt. Was tut's denn, die Alte? Ich bin völlig verwirrt. Jetzt schalten sie die Sachen frei und das sind die von jetzt. Okay, der Paradefestwagen braucht. Jetzt pass Obacht. Und ja, genau. Erst einmal, das ist die Listen, die uns sagt, was wir brauchen. Figur braucht eine Maske. Wo ist die Maske? Das wissen wir nicht. Jetzt pass mal Obacht, machen wir so, so, so. Wir haben ein Foto davon gemacht, ja. Machen wir so. Ja. Was braucht der Festwagen? Dann gehört's da her, jawohl. Figur braucht eine Maske. Der Festwagenmörder trägt keine Maske. Vielleicht braucht er eine? Haben wir schon mal irgendwo auf dem Weg eine Maske gesehen? Ich kann mich nicht mehr erinnern. Joke Brother, merci dir. Ich hab letztens selber Spider-Man 2 gestreamt und mein Stream ist nach 32 Minuten abgebrochen und mir, Depp, ist erst nach 50 Minuten aufgefallen. Ich streame über PS5. Pro-Streamer. Du, kann mir genauso passieren. So, Genau, Figur sollte sich bewegen. Was? Okay, in der Liste wird ein Puko erwähnt. Nehmen wir auch da her. Puko gehört zum Wagen. Was auch immer ein Puko ist, keine Ahnung. Und Festwagen macht ein Geräusch. Okay. Und dann haben wir ein hämisches Gelächter schallte aus dem Brunnen. Denkensager. Denkensager. Denkenbirger. Genau, das ist das Geräusch. Fehlt ein Soundtrack? Okay, Kassetten müssen wir finden. Dann haben wir da: Hotori schwang das Messer und stach zu. Immer und immer wieder. Vielleicht ist das Bewegung. Ja, macht Sinn. Sollten sich die Figuren bewegen? Platine steuert Armbewegungen. Okay. Hutari schlachtet sein Opfer mit einem Puko-Messer ab. Und das gehört natürlich dann dort zum Puko. Ich weiß jetzt, was dem Festwagen fehlt. Die fehlenden Gegenstände waren a Steuerungsplatine, a Puko-Messer, a Kassetten und a Elchschädelmaske. Das dacht ich mir schon, dass das a Elchschädelmaske ist. Ja, Gott sei Dank, mir kommen wieder raus. Wunderbar. Okay, jetzt ist die Frage, wo gibt's den Scheiß? Wahrscheinlich da oben, wo, da oben. Dann wieder lauter Bese, ich weiß ganz genau, wie es ist. Und die halten mittlerweile ziemlich viel aus, das weiß ich auch noch, letztes Mal vom Schluss weg. Gehen wir mal Stickerl für Stickerl. Da ist der Shop. Da schauen wir mal nach. Und ja, genau, Freshpot, Dingsbums Shop. Da müssen wir jetzt mal schauen, was wir da drin finden sollten. Irgendwas sollte man da drin finden. So, gehen wir zurück zur Falltafel. Jawohl. Wo ist das Bildl von dem Shop? Das da? Und was soll man, ein Messer. Jetzt bin ich gespannt, ob das so läuft, wie mir das denk. Wenn man Obacht, Souvenirladen, aber da hinten ist der relevante Ort. Trotzdem schauen wir jetzt in dem Souvenirladen nach einem. Ja, da schau her. Ein Spielzeugmesser muss reichen. Spielzeugmesser muss reichen. Hammer's schon entschlüsselt. Übrigens, by the way, merci für die Donations. Küsschen aufs Nüsschen. So, wo geht's weiter? Da ist immer noch ein relevanter Ort. Gehen wir mal auße. Gehen wir auße und links hinter uns. Ja, was soll das für ein relevanter Ort sein? Ne? Irgendwo da. Oh! Ist das ein relevanter Ort? Give me stuff. Jawohl. Wunderschön. Okay, verschwindet jetzt der auf der Map dann, oder wie ist das? Ja, easy. Nein, tut er nicht. Warum nicht? Schade, weil dann renn ich noch ungefähr 25 Mal daher. So, pass auf, Steuerungskonsole. Haben wir da vielleicht eine Steuerungskonsole? Nein, da war so ein Rätsel, das weiß ich noch beim letzten Mal. Vom letzten Mal. Entschuldigung. Schwere, schwere Sprache, diese Deutsche. The Espresso Express, the Percolator. Was ist denn der Percolator? Ist das das Karussell, das da rund im Kreis fährt, wo wir die Steuerkonsole gegebenenfalls herkriegen? Ich glaub, das da hinten kann's sein, ha? Das gelbe Ding. Weiß ich nicht, laufen wir erstmal ins Licht. Erstmal ins Licht gesteppt. Schauen wir mal. Kommen wir da runter? Nö, aber das ist definitiv das Ding, wo wir die Steuer... Halt, stopp. Besser. Lass das mal probieren. Das Ding hat einen Bullet Drop. Das ist nicht ganz einfach von dort zum Treffen. Also, ich glaub, getroffen haben wir, aber das interessiert ihn nicht recht. Oh, das war ein schlechtes Aim, Mann, der geht weiter. Oh shit. Der Typ ist scheiße wütend. Ich seh, Scheißdreck! Puh, Alter, die fressen bald ein ganzes Magazin, die Wichser. Aber sie droppen auch eins, so ist es brav. Achtung, können wir die Pfeile noch mal rausziehen, oder die? Also, ich mein, einmal hab ich noch durchgetroffen. Naja. Stopp, ist da hinten noch einer? Ja, die Licht verunsichert mich da hinten. Ich glaub, dass er gar nicht so. Ohne dich geht es nicht. Ah, das ist die Kassetten, die wir brauchen. Ja, das war auf dem Beutel, das Ding, oder? Warte mal. Ist da irgendwo. Kann ich mit dem irgendwas tun? Kann ich vielleicht von hinten reingehen, hä? Das ist das Ding, das schmatzt. Hast du mit dem Kastel? Gott sei Dank. Zufällig. zufällig mit. Also zwo Teile hammer. Jetzt brauchen mer noch die Masken. Was brauchen mer noch? Weiß ich net. Hab ich wieder vergessen. Egal, mir müssen immer noch zum Kerosin. Da wollten mer runner. Da hammer den anderen aufgekloppt. Weißt du? Ob mer die Pfeile jemals wiederfinden, wo wer denn die hie verschossen haben, das weiß kein Mensch. Und die scheiß Armbrust is sowieso kacke. Was is die? Ah, da hammer einen. Haha! Einen hammer wieder gefunden. So, schauen mer mal da her. Ach, da hammer letztes Mal auch ein paar Leut erschossen, das weiß ich noch. Die Frage is, die Steuerkonsole, die is doch da net irgendwo, is die mittendrin oder wo is denn die? Warte mal. Hammer mir das letztes Mal net ein- und ausschalten können, das Ding? Irgendwo da hinten? Ah ja. Also, jetzt muss ich noch mal schnell nachschauen, was mer noch brauchen. Is diese Steuerungskonsole? I don't know. Offensichtlich ja nicht. Steuerkonsole wo? Steuerkonsole wo? Gucken mer mal, falsches Karussell, bist du da sicher? Schauen mer's nochmal an. Schauen mer's nochmal an! Für was hammer denn die scheiß Falltafel? Tatsächlich. Das is das falsche Karussell. Das is so komisch lila und schaut aus, als hätt's Analplugs im Kreis dran. Okay. Analplug-Karussell, wo? Weil die Steuerungskonsole war's schon gewesen, aber es is das falsche Karussell. Oh, da hammer noch Loot. Nehmen mer natürlich mit, is ja klar. Hammer da ein bissel was zum Heilen, ein bissel was zum Scheißen. Kann mer beides brauchen. So, wo is denn das Kack-Karussell? Da werd ich jetzt einfach so im Kreis umeinander rennen, ich weiß es auch net. Is dieser Karussell? Schaut mir net so. Wahrscheinlich da, wo die Muse herkommt, hä? Kann mer da mal schnell schauen. Geht das da unten eigentlich noch weiter? Coffee World. Was hammer da? Armbrustbolzen, den braucht keine Sau. Hammer dort eine rechts. Slow Roaster? Was is denn der Slow Roaster? Coffee World. Vielleicht is der Espresso Express. Na, schauen mer mal. Werden mer schon finden. Schaut alles so gleich aus da. Also der Percolator is auf alle Fälle net. Mit da auf, schnell zwischenspeichern, schaut da überhaupt net. Das überhaupt net. Das Ding da is auch net. Schauen mer mal, in welche Richtung dass mer da gängen. Slow Roaster. Slow Roaster is das Ding. Vielleicht is da hinten. Gehen mer links. Links. Ah, net da. Warte mal. Der Gift Shop. Bin ein bissel orientierungslos, Kinder. Muss ich ganz ehrlich sagen. Fresh Pot. Hau bloß ab mit deinem Horrorscheiß, weil ich ausflipp. Maul halten, verpissen. Bruder, wo is denn die hergekommen? Is einfach aus dem Brunnen rausgesteppt. Schaust lang gewinnst, du Arschloch. Da hammer. Ah, schon. Mich raten, da kommt jetzt gleich der böse, der Wookie-Mann. Wookie-Mann! Steuerungskonsole! Kaputt. Kein Saft. Hier muss irgendwo ein Sicherungskasten sein. Saft! So, wir folgen dem gelben Kabel. Wo is das gelbe Kabel? Gelbes Kabel. Gehen mer erst mal komplett rundum. Da sonst nirgendwo was is? Nö. Sicherungskasten. Sicherungskasten. Wo? Außerhalb wahrscheinlich. Wo is das gelbe Kabel? Kabel wo? Da. Ah. Eine Sicherung fehlt. Ja, die hammer auch mir schon gefunden. Tu die mal net runner. So, Sicherung reingeschissen. Dann geht der Kasten auf. Wenn jetzt da drin wieder irgendwelche Spackos im Kreis umeinander fahren, dann krieg ich einen Vogel. Psst. Psst. So, bam. Also gut, jetzt muss ich ihn nur noch in einer Position anhalten, in der ich an die Platine da unten herankomme. Scheiße, was hast du jetzt gesagt? So hab ich net aufgepasst. Was hast du jetzt gesagt? Nix verstanden vor lauter Gaudi! Okay, let's go! Irgendwie muss ich in die Platine hier, aber wenn ich da jetzt wahrscheinlich ohne gehe, dann bin ich tot. Aber ich hab's net verstanden, was sie jetzt gesagt hat, verdammt. Warte mal. Schließe das Übergang. Ja, scheiße. War jetzt wieder ganz schlau, Birger, du Vollidiot! Ich mein, jetzt da unten is da vielleicht eine Schaltplatine drin, keine Ahnung. Das Kastel da schaut mir doch so aus, als könnt das brauchen. In oa Position, wo ma an die Platte. Ach so. Pass mi Obacht, da könntest du recht haben. Da is a Loch drin. Da is a Loch drin, wo ma hiekemmen. Un das Ding müssen ma jetzt so stark halten oder was, dass ma an die Platine hiekemmen. Aber an welche? Ich seh da gar kane. Ich seh da kane Steuerungsplatine. Kapier's net. Ich versteh's net. Karussell anhalten, dass ma halt da obi springen kennen, hä? Wart mal, aber da kann ich doch aa einegraben. Wart mal. Aber gut, das Loch da muss genau da her, dass ma da obi springen kennen. Ich hab's schon verstanden. Jetzt pass auf. Ja, Alter, was is denn das wieder für Try-and-Error-Scheiß? Wie soll denn ich schmecken, wann das stehen bleibt, Alter? Komm jetzt! Noch a bissel, noch a bissel. Ach, kick. Oh, was is denn? Okay. Mir halten mal genau, mir drücken mal genau drauf, wenn's Loch vorbeifahrt. Dann können ma vielleicht einmal. Machen ma so. Ja! Na, jo! Ha! Easy. Easy! Ah ja. Scheiße, wie duckt ma sich gleich wieder? Automatisch. Kann ma da net zielen, oder was? Ah, da seh ich ganz viel. Tolle Kameraführung. Wunderschön. Wunderschön. Da, wenn jetzt irgendein Zigeuner kommt, dann is wieder gut. Ah, da gehen ma hin. Jetzt. Den nehmen ma mit. Den nehmen ma mit! Jesse, schön gesehen. First try. Hashtag first. Ah, bis jetzt. Scheiße! Zum Glück saß da niemand drauf. Ey, sie steht mitten drunter zum. Oh Gott, was is denn jetzt? Verstecken ma uns schnell. Schau mal, geht's jetzt kaputt oder was is denn jetzt? Gute Frau, bist du besoffen? Ach, da geht's raus. Nochmal. Ich hab's auf oben schon gesehen, dass ma da noch was tun können. Dieser lustige Häcksler, vielleicht lauft da ein Böser rein. Oh, da liegt einfach, oh, da liegt was. Da liegt ein Seele am Boden. Den nehmen ma mit. Den nehmen ma mit. So, zurück zum Fest-Dingsbums. Fest. Fest, fest. Oh nein, mir gehen da hin. Du kannst mir nix tun. Ah, du bist blind, bist du blind, du Vollidiot. Was is jetzt? Is das Licht ausgegangen? Du Affkind! Oh, jetzt sind sie mit zwei. Halt dei Maul! So. Easy. Hat wenigstens einer von euch Spackos a Munition dra? Ich hab kei Pistolenmunition mehr? Spinnt ihr a wenig? Noch eine dieser Kultkisten. Kultkisten, was verbirgt sich hinter dem Lächeln? Das werden ma rausfinden. Ich brauch nämlich Pistolenmunition, Kinder, aber sonst haben ma a Problem. Was verbirgt sich hinter dem Lächeln? Das werden ma rausfinden müssen, aber das hindert uns a bissel an Meter machen. Haben ma mehr kei Pistolenmunition? Spinnst du oder was? Kann ma das net stacken da? Na. Und dann werden ma wohl oder übel mit dem Scheißding da rumballern müssen. Ja, toll. Tolle Wurscht. Ganz, ganz grandiose Wurscht. No entry, staff only. Ah, mir brauchen noch die Masken. Pass mi Obacht, jetzt stecken ma erst einmal zusammen. Dann noch etwas, um die Arme zu bewegen? So, das Arm bewegt sich. Ja, richtig gut, Birger. Da ist ein Messer. Pokerspielzeug, jawohl. Dann haben ma irgendwo, ja genau, da gehört Kassetten rein. Und unheimliches Gelächter für die Atmosphäre. Und da is a Masken! Ja, da gehört halt die Masken hin, so. Jetzt is die Frage, wo findet ma die scheiß Masken? Gehen ma. Schauen ma noch. Maske, maskige Maske, Maske, Maske. Festwagen macht, Figur braucht eine Maske. Figur auf dem Festwagen sieht unfertig aus. Fundort der Elchschädelmaske ist auf der Liste durchgestrichen. 00, wo ist die Maske? Erstelle ein Profil einer Person. Dann dad ich sagen, die Koskellers. Achtung, der Safe. Hammer schon. Ich muss den Safe öffnen. Wie lautet die Kombination? Die Leute hassen Rätsel, Ilmo. Warum nicht die Schlüssel? Die Leute lieben Rätsel, Jaakko. Nur kluge Menschen können sich gute Rätsel ausdenken. Sehen Sie sich einfach nach der Antwort um. Motivierte Angestellte werden belohnt. Die Safe-Kombination muss irgendwo im Souvenirladen sein. Souvenirladen ist der, das hammer aber schon. Hammer beim letzten Mal schon gemacht. In der Materialliste für den Festwagen stand etwas von einer Maske. Wo ist sie? Armer Moka-Elch. Da hat sich's wohl ausgeröhrt. Das ist der Beweis, Ilmo. Man kann zu viel Kaffee trinken. Moka wird an einem Ehrenplatz weiterleben. Er hat seinen Kopf verloren. Mulligan und Thornton hatten eine Aufgabe. Mulligan und Thornton müssen wissen, wo die Elchschädelmaske ist. Wer ist der Mulligan und der Thornton? The fuck are you talking? Pfahltafel. Sehen Sie sich einfach nach der Antwort um. Safe-Kombi, ein Hinweis für den Code des Safes. Ist das vielleicht ein anderer Safe? Mulligan und Thornton waren für den Elchschädel verantwortlich. Okay, wo ist die Maske? Ja, das gehört dann da hin. Aber was hilft uns das? Klingt so, als hätten Mulligan und Thornton etwas verbockt. Irgendwas mit einem Schädel. Wer ist der Mulligan und der Thornton? Ich brauch eich im Chat. Hallo, wer han die zwo? Wer san die? Wer, wo? Warum? Versteh nicht. Ja, ganz toll, dass die jetzt da umeinander begerzen. Die zwo Brieder. Ja, die waren da, aber gut, sie nennen sich selber Thor und Odin. Han das die zwo jetzt? Wart einmal. Mulligan und Thornton. Ja, aber was soll mir das helfen? Müssen wir nochmal profilen, oder was? Profiling, die Deputies, das san's nicht. Bookers san's aa nicht. Ich kann doch nicht profilen, die zwo. Bei denen da eigentlich. Zum Besessenen, der Kult des Baumes. Jetzt kapier ich grad gar nix mehr. Die Maske fehlt. Wo ist sie? Der Tote wird wieder zum Leben erweckt. Die Krone des Großmeisters. Ein Elchsteak ist nie verkehrt. Kümmere dich einfach darum. Sie wissen, wo sie ist. Ich weiß, dass Sie es wissen. Okay, dann fragen wir's nochmal direkter. Die Elchschädelmaske, wo ist sie? Wo ist die Maske? Koche und bleiche ihn. Wir alle verbeugen uns vor ihm. Der Schlund eines bröckelnden Brunnens. Zeigen wir der Schlampe, wer hier das Sagen hat. Brunnen. Der ist direkt vor der Haustür. Die Elchmaske ist beim Huotari-Brunnen in der Coffee World. Das war leicht! Ich habe etwas gesehen, genau wie damals in Cauldron Lake. Der Brunnen. Ah, genau. Und jetzt haben wir die Realität offensichtlich verändert sich jetzt so, dass wir jetzt den Elchschädel mitnehmen können. Da gehst her. Mister Elchschädel. Die Maske liegt beim Brunnen. Okay. Jetzt muss ich die Maske zum Wagen bringen. Das ist aber eine große Maske, Alter. Was kommt denn da jetzt für ein Boss? Ich mag's eigentlich gar nicht wissen. Ich riech schon wieder Depf. Massiv viel Depf. So, Elchschädelmaske. Und dann noch der Elchschädel. Oh Gott. Okay, Saga. Holen wir den Klicker von diesen Arschlöchern. Ohne Pistolenmunition. Toll. Wunderschön. Oh Gott. Erhalte den Klicker von Mulligan und Thornton, betritt den Übergang am Brunnen. Ja, was da beim letzten Mal passiert ist, wissen wir. Du, mir gehen mit Schrotflinten. Ah, wir haben echt nicht viel Muni. Ah, da seh ich schwarz, Alter. Das wird jetzt grob. Ah, Schluss! Ach Gott. Wie macht man? Erhalte den Klicker von Mulligan. Besiege Mulligan. Was zum Teufel? Oh Gott, der Double Boss, Alter. Wo bin ich? Wie tut man einen Taschenlampen hier? Okay. Horror Oktober, hab ich ja gesagt, ist doch noch nicht vorbei. Wir gehen mal mit der. Oh. Oh Gott, Double Boss, unangenehm. Mir hammer 12 Schuss für die Schrotflinten und ein paar Pfeile. Herzlichen Glückwunsch auch. Hoffentlich liegt da Munition umeinander, sonst hammer ein Problem, Mann. Scheiße. Okay. Erst einmal die Umgebung absuchen. Bissel für Orientierung sorgen. Oh, die Musik gefällt mir auch überhaupt nicht. Ist da drin ein Safe Room, bitte? Einmal aufmachen, hallo? Okay, lesen wir. Oh, die Manuskriptseiten sind vielleicht jetzt auch ganz wertvoll. Vielleicht sagen sie uns, wie wir's besiegen. Manuskriptseite. Das Opfer war einer der Ihren. FBI Special Agent Robert Nightingale, der hier vor 13 Jahren verschwunden war. Ja, das haben wir doch schon lang ungelesen. Die Tatorte: Return das Herz, Mädchen vom Ort Watery, Scratch auf der Jagd, Saga kämpft gegen Besessene in der Werkstatt, haben wir auch schon. Ist das vielleicht? Was hatte Watery all die Jahre über Wasser gehalten? Ein Jahrhundert, wenn nicht mehr. Die Einheimischen kannten die Antwort. Mumm. Oder wie sie es in der Sprache ihrer finnischen Vorfahren ausdrückten, Sisu. Sisu war heute nötiger denn je. Die Stadt war im Niedergang begriffen. Sie hat sich nie ganz von der Schließung des Sägewerks erholt. Auch die Fischerei flaute jetzt ab. Die meisten Menschen hatten die Stadt verlassen, um in Ja, das ist nicht, was ich such. Das ist nicht, nein, das ist auch nicht, was ich such. Wie spät ist denn? 10 nach 10. Oh, Munition war toll. Ist da noch Kisten was drin? Nein, auch nicht. Ja, das braucht man nicht. Alter, chill mal dei Knierschemel, wir machen mal Tür normal auf. Was ist mit dir? Okay. Oh, das wird jetzt unangenehm. Ich ahne Fürchterliches. Wir beten zum Pro-Gamer-Gott, bitte gib uns irgendwie Munition oder so. Ich schieß nämlich einfach lieber mit der Pistole. Statt mit irgendwas anderem. Da draußen. Am Steg ist einfach fucking nothing. Okay. Ja, kriegen wir schon. Oder gespeichert? Ich glaub schon. Munition in der Kisten irgendwo. Mal schau halt wenigstens in die Kisten ei oder was weiß ich, was du treibst. Mulligan und Thornton haben übrigens die... Geil, du Hurensohn. Was? Sie haben ihr eigenes Kind ertrinken lassen. Was? Ja, aufhören. Please stop. Get some help. Mulligans juckender Anzugsfinger. Unangenehm. Na, geh mir erst da rechts auf. Ich mag alles schauen. Das ist Zerbrich ihren Schädel wie ein Ei. Hier, schön, merci für den Resub, Bussi aufs Nussi. Springt die immer so gegen dir? Jetzt hab ich's nach 8 Wochen einmal wieder geschafft. Hey, hier, schön, Zeit ist geworden. Bussi aufs Nussi. Merci für den Resub. Joke Brother, merci für den Fünfer. Panda, Prinzi, Rest, merci. Ich muss mich jetzt konzentrieren. Ich hoffe, ich hab kein... Oh, shit. Okay. Da ist ein Hack. Oh, shit. Logan? Ich bin hier! Ich glaub kein Wort. Ich komme! Ich glaub kein Wort. Logan! Was hat der Hagel da zum Suchen? Gefällt mir nicht. Unangenehm. Ich glaub, der braucht ein Ricola-Bonbon, ja, oder ein ganz Packel aufgekocht und intravenös gespritzt. Die Geschichte hat es auf Logan abgesehen. Ich kann sie aufhalten. Ich brauch den Klicker. BMX sind Wichser, Trailer sind geiler. Merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Küsschen aufs Nüsschen. Oh shit, oh shit. Anderson, reingelegt. Er hat ihn jetzt. Wake? Ich habe ihn so beim anderen Übergang gesehen. Was ist hier los? Ja, das frage ich mich schon seit, wie lang spielen wir jetzt? 6 Stunden? 7 Stunden? Da waren wir doch grad! Was zur Hölle wollen Sie? Das ist eine Schleife. Genau wie zuvor. Stimmt, das war beim letzten Bosskampf. Hey, Chekhov, du bist hier mächtig. Wo bist du vorher da schon gelegen? Keine Ahnung. Schauen wir mal, ob mir irgendwas auffällt, ob irgendwas anders ist. Da haben wir einer, das Manuskript ist nicht mehr da. Ist ja sonst nichts anders. Da ist auch nichts. Jetzt ist die Frage, was passiert jetzt da? Wir werden sehen. Ja gut, laufen wir denselben Weg nochmal. Vielleicht ist halt der Weg ein anderer. Keine Ahnung. Und wenn es ist, dann müssen wir nochmal an die Falltafel und schauen, was da so gesprochen wird. Gehen wir. Der Scholz schreibt Servus. Oh shit. Oh, shit. Oh, shit. Das is kein Backtracking, das is Fronttracking. Das is richtig. Ja, eigentlich müsst doch da jetzt der Brunnen herum sein, ja, genau. Ja, aber ich trau der Scheiße nicht, ich sag das, wie es ist. Vielleicht müssen wir dann doch. Was ist das? Oh, leck, du Hurenfickfresse! Ich komme hier nicht durch. Ich muss einen anderen Weg finden. Ah! Jetzt hätt ich fast in die Hose gesorcht, ich sag das, wie es ist. Ich muss aufs Klo wie ein kleines Schuhldirndl, das ist jetzt überhaupt nicht förderlich, Kinder. Oh, October, is it you? Ain't nobody got time for that. Auf irgendeine Russenmusik hab ich jetzt auch keinen Bock. Was zur verschissenen Hölle ist hier los? Hä? Okay, der Musik noch anscheinend. Also Zeltplatz. Ich dät mich auf ein Licht einmal freuen. Oh ja, Mun, gib Mun. Ja, ja, wenigstens ein bissel was. Es ist wenigstens ein bissel, wenigstens 10 Schuss. Wenigstens irgendwas. Ist da sonst noch was? Weil mit 10 Pistolenschuss werd ich am Boss nicht Herr werden. Was möcht er denn jetzt? Das ist der Mond, der da oben scheint, oder ist Das war's mit der Mun! Und Schrotflinte wieder raus. Holy shit, Alter, die halten so viel aus! Alter, Alter, ich bin auf 1000, Alter. Alter. Alter, der halt zwei Schrotflinten nimmer. Fuck off! Wir heilen uns sofort voll. Das ist kein Spaß hier. Okay, wir haben nimmer. Oh, shit, Motherfucker, wie soll man das? Die droppen halt auch kein Mun nicht. Wir haben keine Batterien mehr, wir haben nix mehr. Himmel, Herrgott! Okay, Musik kommt von da hinten. Da geht's aber nicht weiter. Oh, okay. Ist noch Feuer da? Keine Ahnung. Oh, fuck. Unangenehm. Da oben hab ich gemeint, ist was, da ist aber nix. Ich bin maximal verwirrt, ich sag das, wie es ist, ich bin die ganze Zeit auf Hochspannung. Da waren wir doch auch schon! Damit Ziele einblenden, besiege Mulligan und Thornton. Ja, die haben ja vorher irgendwas gelabert von, die Leute lieben Rätsel. Bla, bla, bla. Okay. Abwärts. Okay, ich muss auf eine bestimmte Art und Weise da durch den Wald durchgurken oder was? Und dann wird der Weg durch den Brunnen wieder frei. Hä? Okay, da kann man runterrutschen, das ist gut. Mach sofort das Licht wieder ein. Mach sofort die. Mann, ich brauch Munition. was? Oder mach keinen behinderten Mist, ich flippe aus. Alan Wake. In der Falle? Wie? In der Falle, die Heldin? Ja, weiß ich nicht. Was soll das bedeuten? Weiß ich nicht, was bedeuten? Die Heldin ist in der Falle. Keine Ahnung, was kann das bedeuten? Ich weiß es nicht. Ja, grüß Gott. Okay, Spiel gespeichert. Ob das so gut ist, weiß ich nicht, weil wir haben immer noch keine Munition. Machen wir den Scheiß da aus. Okay. Dankeschön. Kann man da Manuskriptseiten, vielleicht sollte man die lesen. Wie heißt die Manuskriptseiten? Kann man das irgendwie rausfinden? Mockers Begräbnis. Wo haben wir? Ungelesen, Mockers Begräbnis. Ilmo Koskela stand vor der kleinen Versammlung von Coffee World Angestellten und Bikern. Er las von einem Zettel ab. Mocker war ein wunderbarer Elch, der einen Ehrenplatz in der Halle der Kalevala Knights verdient hat. Sein Schädel wird die Krone des Großmeisters werden. Der Tote wird wieder zum Leben erweckt. Na, nicht. Es gab höflichen Beifall. Nach dem Gottesdienst ließ Ilmo die Leiche abtransportieren, um sie zu Elchsteaks zu verarbeiten. Mulligan und Thornton wurden angewiesen, den Kopf säubern zu lassen. Sie schnappten sich beide ein Geweih. Was zum Teufel, Thornton? Ich hab's, Mulligan. Sie brachten den Schädel in die Werkstatt, um ihn zu kochen und zu bleichen. Sie murrten, wollten es verdammt nochmal einfach hinter sich bringen. Es war nur ein dummes Tier, aber ich denke, Elchsteak ist nie ein Fehler, oder? Elchsteak ist nie ein Fehler. Okay, das hilft uns auch einen Scheißdreck weiter! Auf alle Fälle ist das See voller Blut. Schön, wundervoll. Ich weiß jetzt mit, ich hätt gern Munition. Munition hätt ich gern. Verstehen Sie? Ändert sich da herin eigentlich irgendwann einmal was? Da kann mir jetzt eigentlich mal jemand, weiß ich nicht, ein Munitionsbagel herlegen. Ah, nicht gut. Ah, das Loch ist. Was? Oh shit. Oh shit. Okay. So, das ist vorher da nicht umgelegen. Das lag da vorher nicht. Super. Ein Backerl bis dahin krieg ich dann. Das ist aber großzügig. Dankeschön. Das ist schön vor dem Bossfight. Danke. Haben wir irgendwas abgelegt? Nein, haben wir auch. Ach, geh hin. Ah, shit, fucking, fuck, fuck. Du erst mal mit der Pistole. Erst verschießen wir Pistole. Werden wir sowieso abnippeln, sag ich dir, was ist. Ich weiß gar nicht, wie wir den umbringen sollen ohne Munition. Aber vielleicht liegt während dem Bosskampf auch was umeinander. Wenn überhaupt der Bosskampf stattfindet, ich kenn mich überhaupt nicht aus! Gott, das Loch, Alter, ist Spiel gespeichert. Okay. Philipp der Vlogger, ich möchte das auch nicht. Du musst busy so stark. Schatten beschlichen Mulligan und Thornton. Niemand wird ihre Leiche finden. Thornton! Ich hab es, Mann! Beim Hirschfest gehen alle immer auf Nummer sicher. Es funktioniert. Was zur Hölle, Thornton? Fuck. Ich hab schon verstanden. Das hält sie auf. Ich hab's, Mulligan! Sie haben keine Ahnung. Die Teile der Dunkelheit bringen die Deputies immer wieder zurück. Was zur Hölle, Thornton? Ihren Schädel wie ein Ei. Fuck off, du Wichser! Die Deputies kommen immer wieder, es sei denn, ich zerstöre diese Teile der Dunkelheit. Ja, wie? So. Beim nächsten Mal kommen Sie nicht mehr zurück. Toten! Na ja, lad e weng noch! Saga Anderson, hören Sie. First try, bitch! Ich wurde reingelegt. Scratch, ich wollte die Geschichte korrigieren. Un so was, wenn ich in The Last of Us 2 mache soll mit dem Gamepad. Alter, das is jetzt aa sozial behindert. Was meinen Sie mit fliehen? Sie sind doch da raus. Und Scratch auch. Ich muss pissen! Aber ich komme voran. Ich habe sie zur Heldin der Geschichte gemacht. Familie rettet. Uns alle rettet. Ihre Familie retten? Meinen Sie meine Familie? Ja, Machen funktioniert. Sie dürfen nur nicht aufhören. Ist meine Familie in Ihrer Horrorgeschichte? Ich sehe ihn ständig in Übergängen. Aber er ist schon draußen. Sind das Visionen der Vergangenheit, als er noch im dunklen Ort festsaß? Ich habe den Klicker. Ich kann das alles stoppen. Am Schlüssel! So. Oh, leck. Huh. Das war aber ein ordentlicher Bosskampf da. War wirklich ein cooler Bosskampf, muss man aber auch sagen. Verschiedene Mechaniken, bissel unter Tension, bissel sehr sogar. War super. Da, wenn man mit Händ waschen kennt, brauchen wir kein Händ waschen nicht. Und so ein Zipfel. Wake meinte, er könne die Horrorgeschichte mit dem Klicker rückgängig machen. Ich muss zurück nach Bright Falls zu Casey und Wake. Okay. Ich sollte mich bei Casey melden. Okay. Jetzt kommt wahrscheinlich wieder ein Haufen Story-Gepimmel. Da bin ich mir fast sicher. Kümmern wir uns, wir haben keine Heilung mehr, wir haben keine Munition mehr, wir haben nichts mehr. Nix mehr haben wir. So. Gehen wir da rein und speichern wir erst einmal. Das ist einmal das Erste. Ich hab da nämlich nur Pro-Gaming gesehen. Ja. Schnell speichern, wunderschön. So, wir kommen nach Bright Falls zurück. Oh, schau mal hier, da haben wir was gesehen. Was ist da drin? Ha, Pistolenmun. Nimm ich. Nimm ich dann. Wenn wir mehr Pistolenmun aufklauben sollen, da haben immer drei Packerl gelegen. Hier wieder umeinander geschossen wie ein Närrischer. So, jetzt ist die Frage tatsächlich, aber wie zur Hölle kommen wir zurück nach Bright Falls? Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung, wir müssen wieder daher zurück, oder? Kann man doch nicht jetzt gradaus daher und da vierer laufen? Ich mein, die Brücke ist kaputt, oder? Da haben wir die Echtpuppen hier da, da haben wir überall rundrum und da herunten waren wir noch. Lighthouse, Wohnwagensiedlung. Das war doch eigentlich unser ursprüngliches Ziel. Herr Scholz, da lass! Bussi Nussi, kriegst du die Privattröte, pass auf. Küsschen aufs Nüsschen. Herr Marius, merci dir. So, machen wir's einfach ganz einfach so. Kehre nach Bright Falls zurück, optional untersuche den vorher gefluteten Bereich. Komm bitte das Lachen aufhören, das war super. Was ist denn der geflutete Bereich? Und ist dieser Bereich jetzt da vom Bösen befreit, oder wie seh ich denn das? Warte mal, schauen wir mal nochmal. Nein. Eine und links oben. Für Optionalitäten haben wir keine Zeit, wir müssen Meter machen. Ohne Munition machen wir halt eher weniger Meter, aber das sehen wir dann schon. Oh. Brauch einen Bolzenschneider. Brauch einen Bolzenschneider. Gut, so weit sind wir noch nicht. Gehn ma mal do weiter. Schauen ma auf die Map. Ja, genau. Gradaus und dann links, oder? Ja. Gradaus und links würde es zurückgehen, weil was zum Heilen war mal net schlecht. Was ist denn jetzt mit der Taschenlampe? Ach, wir sind jetzt wieder da einmal. Komm schon, Casey. Keine Antwort. Banana Phone. David. Wer war der David gleich wieder? Geh ran, geh ran, geh ran! Kann übrigens net schneller gehen. Hey, David hier. Sprecht aufs Band. David, kannst du mich zurückrufen? Es ist wichtig. Wichtig. Bitte. Warum antwortet David nicht? Der Lerche. Geht es Logan gut? Lies ich gleich vor. Was geht hier vor sich? Hat sie die Horrorgeschichte schon eingeholt? Wake sollte mehr darüber wissen. Vergiss nicht, den Eimer des Hausmeisters im Schutzraum des Hausmeisters zu benutzen, um zwischen den Charakteren zu wechseln. Die Geschichten von Alan und Saga können in beliebiger Reihenfolge gespielt werden. Ah, okay, ja, ist gut. Das Spiel denkt halt einfach mit, das hätt ich total vergessen. Da war ja nur das mit dem Eimer bei diesem komischen Hausmeister, wo man über hin und her switchen hat kennen zwischen Der Wasserspiegel hat sich gesenkt. Ich sollte mir ansehen, was sich darunter verborgen hat. Gibt's da vielleicht Special Loot oder was? Scheiß aber auf Special Loot und auf Collectibles. Den Hausmeister müssen wir erst wieder finden. Also wir müssen die Stelle halt wieder finden, wo so ein Hausmeister ist. Ja, ja. Jetzt ist die Brück natürlich wieder ganz, weil's nimmer überschwemmt ist. Und die Frage ist jetzt natürlich, was hat das vorher verdeckt? Die wurde schnell repariert. Die wurde schnell repariert. Ja, die ist natürlich jetzt repariert, wo wir wieder fertig sind. Müssen wir zurück zur Karre. Und da, in der Bude war der Hausmeister drin, weiß ich noch. Aber wir spielen jetzt einfach mal mit der Saga weiter, ist ja wurscht. Ist ja vollkommen wurscht. Was ist mit denen zwei da? Ich glaube, in Coffee World läuft es nicht besonders. Ist dir das aufgefallen? Ich habe dieses Gefühl irgendwie jeden Abend nach der Arbeit. Was? Hast du schon wieder Albträume? Ich weiß nicht, ich hab in Coffee World nicht einen normalen Menschen gesehen. Was ist mit euch? Taschenlampe eingeschaltet. Ziemliche Show von diesem. Ja. Ich gehe gleich einen coolen Typen besuchen und natürlich andere Sachen. Und jetzt können wir da schnell speichern. Jawohl. Schurgarten, und da müsste da der Putzeimer sein. Ja, genau, das ist der Putzeimer von dem Ding. Da kann man jetzt zum Alan Wake wechseln. Aber wir fahren jetzt mit ihrer, spielen wir einfach direkt weiter, damit wir nicht wieder komplett den Anschluss verlieren. Da spielen wir jetzt einfach weiter. Was ist denn mit ihr? Weiß ich nicht. Was ist mit dir? Besoffen. Ja. Passiert die Besten. So, Coroner Bright, wo müssen wir? Nach Bright Falls müssen wir. Ab. Ab dafür! Wenn übrigens dieser Bosskampf nicht mindestens ein Like wert ist, dann weiß ich's auch nicht. Ab. Rollst ein bissel runter, drückst auf den Daumen nach oben. Mich tät's freuen, die kostet's einen Scheißdreck. Küsschen aufs Nüsschen. Aber nicht schlabbern, okay? Smash the like button, aber nicht schlabbern. Tu es. Tu es. Tu es. Alan Wake. Mein Name und Ihre Bücher tauchen auf. Sie tauchen auf. Hab sie gelesen. Es sind Echos meines Lebens darin zu finden, beinahe als hätte mich jemand beobachtet. Oh! Was geschah mit Alan Wake? Das ungelöste Rätsel. Hätte nie gedacht, Sie lebend zu finden. Ah, mir brummt der Schädel. Du bei der Geschicht, mir auch, tu dich nicht runter. Ich glaube, Sie lieben es, Menschen zu benutzen, Wake. Sich ihrer Leben zu bemächtigen und in ihre Geschichten zu schreiben. Und wenn was schief geht, ist es der perfekte Stoff für die nächste. Mist! Hab meinen Kaffee verschüttet. Sie sind wohl kein Fan, Agent Casey. Das ist nicht Ihr Spielplatz und ich bin nicht Ihre verdammte Schöpfung. So funktioniert das nicht. Aus nichts kann man nichts machen, selbst im dunklen Ort, wo kaum Regeln gelten, ist es nicht einfach, Fiktion wahr werden zu lassen. Ich hatte Visionen von dem, was passiert, was passieren wird. Träume. Ich wollte über sie schreiben. Inzwischen ist mir klar, wie gefährlich das ist. Selbst mit sorgfältigster Planung. Ich habe wohl aufgehört. Ich glaube, ich gab auf. Doch es gibt ein Manuskript. Vielleicht habe ich es vergessen. Der dunkle Ort sorgt dafür. Ich will das nur wieder in Ordnung bringen. Die Version finden, die alles wieder gut macht. Schnauze! Auf den Boden! FBI! Wir wollen den Schriftsteller! Niemand sonst muss verletzt werden! Leck mich! Klare Ansage. Wenn mer jetzt als Casey, oder was is jetzt los? Scheiße! Hey, was tun Sie da? Das ist Scratch! Er ist ganz nah! Unten bleiben! Halt! Ich brauche eine Waffe! Wer? Niemals! FBI! Ah! Casey! Pass auf! Er kommt! Er ist hier! Wer? Der nächste Boss. Return Kapitel 4. Keine Chance. Scratch. Das böse Ich von ihm. Ich hab mir schon so was gedacht, dass das wird der Endboss sein, nehm ich mal an. Also mir hammer noch weit entfernt vom Endboss übrigens. Mir hammer grad mal, wenn mer überhaupt, bei der Hälfte vom Spiel sind. Ja, ganz schön Hirnbrei-Batzle an der Wind, du. Was zum Teufel? Schmackig. Hechsteak. Draußen gibt's immer noch Schlägerei. Oh, das schaut mir an, als müssen mer jetzt da irgendwas tun. So, mir sind mal, nein, müssen mer nix tun. Kann nix tun. The fuck is happening? Da liegt der Tote, ich seh's genau so. Ich konnte aus dem dunklen Ort entkommen. Das Dunkel auch. Ja, wir haben nix. Scratch. In der Casey. Er war hier in Bright Falls. Ja. Der Druck in meinem Kopf war ein Zeichen, dass er hier war. Holy shit. Er wurde immer stärker. Warum tötete er mich nicht wie die anderen? Was wollte er? Casey, ganz schön gewütet. Ich musste Casey finden. In diesem Kampf standen wir auf derselben Seite. Casey! Gemeinsam waren wir stärker. Ist der Casey? Das ist nicht der Casey. Überall liegen so komische Hirschtypen. Ich muss mich selbst schützen. Hirschsepp! Wo ist er? Ich muss mich selber schützen. Mit was denn? Oh, jetzt kriegen wir noch eine Waffe und eine Taschenlampe. Oh, nochmal Gewehr. Oh! Keine Muni! Yippie-ki-yay, Motherfucker! Was soll ich mit dem Ding ohne Munition? Are you drunk? Gefällt mir nicht. Was soll man jetzt da groß? Das ist Casey. Er war noch am Leben. Ja, dann müssen wir die Dunkeldinger da wegmachen. Ich seh en Scheißdreck von dem Ding. Oh. Holy shit, Motherfucker! Ja, und jetzt? Dann lauf ich halt davon, keine Ahnung, ich hab ja keinen Mund. Ich lauf einfach. Casey! Ah! Das ist doch gut. Ah, jetzt seht er uns nimmer, gell? Das waren die Kultisten, hinter denen das FBI her war. Ließen sie sich zu Besessenen verwandeln? Oder machte das Dunkel keinen Unterschied? Scheiße, das war bloß ein Schuss. Fuck! Okay, wir müssen laufen. Okay, wenn wir einen Schuss haben, haben sie uns gehen. Danke, das ist ganz sehr gnädig. Okay, wir laufen einfach. Bringt mir das die nicht schnell an wie mir? Ja, er haut irgendwo hinter mir umeinander. Keine Ahnung. Bringt viel mehr, wir laufen kann ich nicht machen. Geht's da überhaupt weiter? Ach komm. Oh Gott! Ins Licht! Alan! in meinem Kopf war unerträglich. Scratch kam immer näher. Stärker denn je. Ja, toll! Taschenlampen und Heilung. Super tolle Geschicht. Lauf! Was weiß ich, wer da gelegen ist, ist mir wurscht. Casey! Aufpassen! Valhalla Nursing Home, da gehen wir hin, Valhalla Herzig. Ah! Was? Scheiße. Der Druck ließ nach. Scratch war weiter weg. Ich konnte wieder klar denken. Casey. Casey? Hallo? Wo sind Sie? Ja. Was zum Teufel? Was ist das? Da hinten ballert er umeinander. Casey, ich komme! Scheiße. Jetzt ist der Besen wieder da. Hau ihn ab jetzt! The fuck is happening? Casey! Stimmt, eigentlich haben wir ja mit ihrer gespielt. Jetzt kommt der. Was ist denn jetzt wieder? Oh, oh. FBI, Messer weg! Saga, Sie verstehen nicht! Ich versteh's wirklich nicht. FBC! Ah, Flashbang! Ah! Ziel gefunden. Alan Wake. Agent Anderson. Agent Kieran Estevez, Federal Bureau of Control. Wir übernehmen. Bewusstlos. Halt! Das ist mein Fall. Das ist jetzt keine FBI-Untersuchung mehr. Der Fall wurde an uns übertragen. Ilmo Koskela. Sie sind verhaftet wegen Das ist Bullshit! Natürliche Verbrechen. Okay. Das ist Bullshit. Wir schicken die Beweise und den Papierkram von eurer Außenstelle zu unserer Basis im Sheriffbüro. Gibt es darüber hinaus noch irgendetwas Relevantes? Der Klicker. Ich kann Ihnen nicht vertrauen. Da fällt mir nichts ein. Okay, dann sind Sie hier fertig. Hey, gute Arbeit. Moment! Mein Partner, Agent Casey, wird vermisst. Wir suchen nach ihm. Er ist mein Partner, verdammt! Ich Agent? sollte Das war's. Vorsicht mit Wake. Er soll Parautilitarier sein. Nein. Para Scheiß was? drauf. Ich war kurz davor, Wake den Klicker zu bringen. Bin noch nicht fertig. Ich muss Casey finden und meine Familie vor dieser Horrorgeschichte retten. Starkes Kapitel. Kannst sagen, was du magst. Sowohl gameplay-technisch als auch spieltechnisch, gameplay-technisch, storytechnisch, soweit ich's verstanden hab. Schnell drücken wir drauf, weil sonst wird der Stream wieder claimed. Wie am Montag. Eine Tafel für das Pflegeheim. Thor, Odin und der Klicker waren auf dem Foto. Vielleicht wissen sie, wie er funktioniert. Ich werde wohl noch meine Familie besuchen dürfen. Gehen Sie zum Valhalla Nursing Home in den Wäldern von Bright Falls. Ja, aber wieso? In Gottes Namen. Oh, Telefon. Ring, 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 bitch, Jana. Hallo? Saga, ich bin's, Thor. Dein Großvater. Wird auch Zeit, dass du mich besuchen kommst, Kleine. Woher wussten Sie, dass ich Sie besuchen werde? Vergiss es. Wir haben größere Probleme. Wir verlieren. Mist! Fick dich, du verdammte Hexe! Scheiße! Super. Verdammt! Irgendwas stimmt nicht in diesem Pflegeheim. Auf der ganzen Welt stimmt da irgendwas nicht! Ihr seid lauter Gschubste! Und das sind jetzt die zwei Besoffenen. Ja, also der Odin und der Thor, die mir grad getötet haben. Ah, da kann man jetzt die Realität wechseln zum Alan Wake, aber wir spielen halt mit ihrer weiter. Und beim nächsten Mal dann mit dem Alan. Das ist ja von der Reihenfolge her, laut Spiel ist das ja wurscht. Schauen wir mal auf Karten, wo wir überhaupt sind. Ah ja, Wellness Center, Herrenhaus, da klang eh schon wieder, da ist die Ranger Station. Also einfach mit dem. Ja, gehen wir mal rechts lang. Da herum ist vielleicht eine kleine Geschichte zu looten. Mal da rechts auf, vielleicht findet man da ein bissel Munition. Das schadet schon nicht. Um was zum Heilen, ein bissel Munition. Jetzt sparen wir auch ein bissel Munition mit dem komischen Ding, nicht immer auf den Kopf zielen mit Gewalt. Da schießt ich mit der Armbrust dann erst recht daneben. Das ist nix, aber das schaut mir schon wieder so richtig. Da ist mit Sicherheit eine Lootbox oder irgend sowas. Oder auch gar nix. Oder irgend so ein gstungenes Rätsel. Is jetzt da einfach gar nix herum, soll das ein Witz sei? Verarsch mich net. Doch, da hinten is was. Ach, das is wieder so ein Rätselding. Noch ein Reim. Da haben wir doch mit Sicherheit ein Puppen zum Aufklauben, jawohl, ein Kinderpuppen. Das is bloß noch die Frage. Die echt Puppen haben wir letztes Mal liegen lassen, gell? Aber schauen wir's uns einmal an, vielleicht finden wir ja was. Oh, liebste Mutter, darf ich gehen? Will spielen und die Sonne sehen. Ich sage, liebste Tochter, dir, die über alles ich so mag, geh spielen, aber nur am Tag und nur am Waldesrand, doch nie, mein Kind, spiel an Gestad und Strand. Was soll mir das sagen? Keine Ahnung. Niemals am Strand, also kein Boot, kein Ding. Muss mal ins Herz rein, hä? Kinderpuppe, Herz. Macht überhaupt keinen Sinn. Ja, was haben wir noch für Puppen? Heldenpuppen, Krähenpuppen, Kinderpuppen. Kann ich jetzt nix außerlesen. Sonne sehen, geh spielen, aber nur am Tag und nur am Waldesrand. Ja, vielleicht macht das Sinn. So. Ja. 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 Und nur am Tag. Na, dann weiß ich's net. Na, weiß ich net. Gibt's sonst. Ah, da haben wir noch was. Was haben wir da noch? Ah, Mutterpuppe. Mom? Und sonst gibt's da keinen Loot herum. Muss ich das Rätsel wahrscheinlich lösen. Was ist die, oh, liebste Mutter, darf ich gehen und spielen, will die Sonne sehen. Geh spielen, aber nur am Tag und nur am Waldesrand. Doch nie, mein Kind, spiel Gestad am Strand. Ja, aber wo gehört dann die Mutter hin? Das macht überhaupt keinen Sinn. Mutter vielleicht ins Haus? Und das Kind? Baum? Ja, ja. Ja, ja. So, und jetzt hat sich das dann, normalerweise hat sich jetzt da irgendwas geändert. Beim Zurückgehen oder sonst was. Die zwei nehmen wir wieder mit. Da ist irgendwas komisch. Frage ist, was hat sich jetzt da geändert? Da müssen wir jetzt den Weg wieder zurückgehen, oder was ist der Plan? Ja, diese komischen verschwommenen Sachen da. Die Frage ist, was hat sich jetzt geändert? Normal liegt, ja, das ist vorher alles net umeinander gelegen da. Das ganze Zeug. Ich weiß, dass man da hinten runterspringen hätte können, aber ich möchte ja wissen, was sich jetzt geändert hat im Vergleich zu vorher grad. Und ich hätt gern den, ah ja. Haben wir da? Ein Lampen. Noch ein Talisman. Gut, dass Logan mir dieses Armband gebastelt hat. Ha! Oh, Scheiße. Alter! Fuck off! Holy shit, Alter! Oh! Okay, wir haben so gut wie tot und haben noch vier Schuss. Nein, fein. Super! Schnell speichern. Besser können wir noch nicht aussehen, ich sag das, wie's ist. So, kann man da wenigstens, kann man da aufspringen, wenn man da. Tatsächlich hätte man da aufspringen können. Schauen wir nochmal. Muss man die Puppen da stehen lassen? Was kann der Talisman? Fügt Sagas Taschenlampe eine Ladung hinzu. Was haben wir da so? Erhöht maximale Gesundheit, Pokémons Angriffe, lassen Feinde häufiger taumeln. Ist auch gut. Rettet dich vor dem Tod, wird aber dabei zerstört. Ja, hilft mir jetzt auch nicht recht viel weiter, muss ich sagen. So oft sind wir noch nicht gestorben. Mit ihr. Mit dem Alan haben wir schon einmal gestorben. Bewegen, gehen wir runter. Geht zum Speichern, da heilt man sich. Echt? Stimmt, wir haben ja wieder ein bisschen mehr Leben, gell? Heilt man sich allgemein im Licht? Falls ja, dann ist das was, was ich nicht wusste. Die Frage ist, wie wir jetzt die Realität da irgendwie verändert haben. Ich merk nämlich nix. Jetzt gehen wir mal nochmal ins Licht und schauen wir mal den Ding an. Na, mir heilen uns net langsam. Sollten wir? Schuhkarton, was is, wenn mer in den Schuhkarton einidern? Das Ding dern mer da oben in den Schuhkarton eina. Passt. Da uff. Das Ding hammer aa noch gar net hergenommen, gell? Naja. Das hab ich vorher sogar gelesen, ja, aber man, ihr seht's ja selber, dass ich mich net heil. Oder? Tobi, ich glaub, du bist lost. Aber ich bin genauso lost, tu dich net an. Da ist dieser Bosch. Das ist definitiv ein Bosch, seh ich von da. Ja gut, wird net helfen. Dann gehen wir den normalen Weg, den wir eigentlich gehen hätten sollen. Kruzifix, das Wolfsviech fast noch. Geht zur Tür. Welche Tür? Der Tür. Was genau bringt das? Versteh ich net. Ich versteh's net. Herr Romberger, ich weiß net, was du sagen willst. Aber wir gehen jetzt den Weg, den wir vorher schon gehen hätten sollen. Achtung, kurz auf die Karte geguckt. Jawohl, da vierer und wahrscheinlich da einer. Also vorn dann einfach geradeaus und nicht rechts abbiegen. Meter machen! Es ist halt einfach schon wieder 5 vor halb 10, leck mich doch am Arsch. Scheiße. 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 Wie soll man den jetzt mit dem scheiß Armbrustding killen, sag mir das. Headshot, mate! Jetzt kommt noch einer. Wo ist mein Armbrustbolzen? Wo ist mein Bolzen? Wo ist das andere Hundsviech? Hey, komm, hau ab! Jetzt hab ich nur im ganzen Spiel noch einen Schuss, das ist ein Witz, ey! Nicht dein Ernst, Alter. Hab ich den jetzt da runter geschossen? Ist das nicht dein Ernst? Ach, komm, leck. Okay, da sind zwei, das ist schon mal etwas. Ich glaub, es ist Absicht vom Spiel, sag ich dir, wie es ist. Dass da an dem Punkt Munition ausgeht und du mit die Pfeile spielen musst. Fuck. Old Ranger Cabin. Da schaut's nach Loot aus, hä? Oder schaut's auch nach Wolfsviech aus? Okay, zwei Pfeile haben wir. Und zwei Pfeile brauchen. Noch eine Alex Casey Lunchbox? Ja, ja, gib mir was. Ach. Manuskriptfragmente. Pass mir auf, Manuskriptseiten. Radio, Fernsehen, Waffenverbesserung. Pistols, Bows, Gunsmith Pistols. Wir können ja immer noch nix aufleveln, anständig. Immer und immer wieder. Halte den Feuerknopf gedrückt, um das Autofeuermodus zu erhöhen. Das erhöht die Feuerrate drastisch. Erhöht die Magazingröße um 50 %. Erziele zwei Kopfschüsse in schneller Abfolge, um einen Feind für längere Zeit zu betäuben. Ist auch nicht schlecht. Gehen wir mal nochmal zurück aus. Was kann das Ding? Zugzwang. Halte den Feuerknopf gedrückt, um die Armbrust weiter zu spannen, den Schaden zu erhöhen und in direkten Bogen zu schießen. Feuer zwei Bolzen, bevor du nachladen musst. Ah, das ist stark. Bolzen, die Feinde treffen, ziehen Kugeln an, die in ihrer Nähe gefeuert wurden. Was? Bolzen, die Feinde treffen, ziehen Kugeln an, die in ihre Nähe gefeuert wurden. Was soll denn das sein? Haben wir noch die Schrotflinten. Flüssige Bewegung. Erhöht Nachladegeschwindigkeit. Verursacht erhöhten Schaden bei Feinden, die betäubt, geblendet oder niedergeschlagen wurden. Töte einen Feind, um deine Gesundheit wiederherzustellen. Die Menge der Gesundheit hängt von der Stärke des Gegners ab. Ah, auch stark. Ein bisschen ein Auto-Heal. Das, glaub ich, Kugelwiederverwertung. Also entweder sparen wir auf Bereit für Höheres, wo wir uns wieder heilen, dann müssen wir noch so ein Ding finden. Oder, weil wir werden öfter mit diesem scheiß Armbrustding spielen müssen, diese Magnetanziehung. Aber ich möcht genau wissen, was das ist, und ich weiß nicht. Du schießt daneben, aber wenn der Bolzen trifft, fliegen die Kugeln hin. Ja, welche Kugeln? Welche Kugeln denn? Eventuell is es schlecht übersetzter Text und das moant andere Bolzen. Wenn ich schon mal daneben geschossen hab, dann triff ich einen, dann fliegen die anderen Bolzen zu dem hin. Das is natürlich auch stark. Sogar gescheit stark sogar. Erstens sammelst deine Bolzen alle wieder zusammen, wenn's, weißt was? Sarah hatte den Besessenen mit der Armbrust getroffen. Sie wechselte zu ihrem Gewehr und feuerte weiter auf ihn. Die Kugeln trafen ins Ziel und folgten einer seltsamen Flugbahn, als ob der Bolzen eine Spur für sie in die Luft gezeichnet hätte. Eine magnetische Anziehungskraft, der sie folgen mussten. Das war dumm. Das war überhaupt net das, was ich mir gedacht hab. Das is, ich muss ihn einmal mit dem Bolzen treffen, dann wechselt er auf die Pistolen oder auf die Schrotflinten und dann schieß ich irgendwo hin und ich triff immer da hin, wo der Bolzen drin is. Scheiße. Ja, mistakes were made. Aber gut, hilft uns ein Scheißdreck weiter. Wir sind da, gehen Sie zum Valhalla Nursing Home. Bla, bla, bla. Okay, ja gut, das hat sich überhaupt net rentiert da. Wo sind wir jetzt? Okay, vier links und da auf. Ja, bitte kein so ein scheiß Hundsviech mehr, bitte net. Und jetzt zwei unangenehme Zeitgenossen, Kinder. Das, was der Jacke schreibt übrigens. 800 Leute drin! 850 sogar! Und nur 322 Likes. Hey, Kinder, so nicht. Was ist da los? Berechtigte Frage. Ja. Wird's mal wieder taghell, das war mal schön. Warum ist jetzt alles so komisch gelb? Ja, super. Das schaut nach ganz großem Spaß aus. Ganz großer Herrenhausspaß. Thor und Odin meinten, wir wären verwandt. Ich habe mit Logan nie hier gelebt, aber ich weiß nicht genug über meine Familiengeschichte, um es ausschließen zu können. Meine Mutter wusste nichts Gutes über meinen Großvater zu sagen. Je weniger ich über ihn wusste, desto besser. Okay, jetzt besuchen wir den Opa und der Opa ist wieder total narrischer, sehe ich das richtig? Wahrscheinlich schon. Das ist nicht das Nursing Home, das ist mir schon klar, aber ich versuche, die Umgebung zu erkunden und ich hab harte Paranormal VHS Vibes. Ganz hart sogar. Na gut, schauen wir ins Nursing Home. Ach, da schaut's schon wieder. Oh. Ja, Leon, das ist ein richtig guter Plan. Einfach mal das Herrenhaus anzünden. Hilft ja sowieso nicht. Der Rollstuhl schon wieder wahrscheinlich selber. Klingelt mir erst einmal. Old Gods. Alte Götter! Ein bisschen spät für Besuch, weißt du? Oh, da kommt jemand. Ich war gerade dabei. Oh. Hallo! Ich blend dir mitten ins Gesicht! Was gibt's? Woher wissen Sie? Warum wissen Sie schon wieder, wer ich bin? Ich bin hier, um Thor und Odin zu sehen. Hallo, Rose. Wollte nur die Familie besuchen. Ist doch kein schlechter Zeitpunkt, oder? Oh, nein. Ich habe nur, Sie wissen schon, sauber gemacht. Ja. Ich bin froh, dass Sie hier sind, Saga. Aber Odin und Thor können heute niemanden empfangen. Finde Odin, finde Thor. Thor hat mich eigentlich hergebeten. Ich habe gerade mit Thor telefoniert. Er hat mich eingeladen. Tut mir leid. Sie hatten etwas zu viel Spaß bei unserem Ausflug nach Watery. Ich brauche eine Ausrede, um mit ihnen zu sprechen. Wie schade. Kann ich den anderen Bewohnern Hallo sagen, bevor ich gehe? Klar. Sie freuen sich immer über Besuch. Kommen Sie rein. Oh Gott, was ist denn jetzt da drinnen wieder los? Nach Sonnenuntergang sollte man nicht mehr draußen sein. Was wird denn da jetzt wieder drin los sein? Mir gefällt die Architektur. Ich träumte schon immer davon, auf einem spukenden Anwesen zu leben. Da kann ich was tun. Du tust so, als wärst du das erste Mal hier. Ich hab gar keinen Bock auf ein spukendes. Oh ja, bis freilich, im Seniorenheim liegt einfach Munition bei den Amerikaners. Amerikaners. Bei den Amerikaners glaube ich das sogar. Hey, da ist unsere Band wieder. Old Gods of Asgard. Odin und Thor hat. Saga, hier lang. Ja, ja, jetzt halt mal, ich muss erst looten. Da, schau, hier ist ein Haufen Zeug drin. Ah, Painkiller. Heil mich halt! Ich kann mich nicht heilen. Kruzifix, erst wird ausgelootet. Kinder, give me stuff. I like free. Was ist das? Ein weiterer perfekter Morgen im Paradies. Was ist denn das wieder? Wach auf, Alan Wakes Krimis sind die Sensation schlechthin. Das sind so Hinweise auf die ersten Teile. Hä? Oh, da ist jemand absolut krasser Fanboy. Alan Wake. Noch mehr dieser Kinderlunchboxen. Karte. Die Valhalla-Karte, die könne mer natürlich brache. Was hammer da? Hätt mer mal gewart und hätt mer das andere ausgebaut, wir Vollidioten. Aber gut. Hilft eh net. It is what it is. Da unten hammer noch was. Machst du mal auf? Ja, sehr schön. Könne mer Schrotflinten-Mun, Pistolen-Mun, hammer schon wieder voll. Hammer schon wieder gut beinand. Was ist denn eigentlich das da? Mehr Energie, eine bessere Sehkraft, mehr Potenz und eine tiefere Verbindung zur Tierwelt. Mit einer Thermosflasche voll mit heißem Kaffee ist man immer gut auf alle Eventualitäten vorbereitet. Und wie schmeckt er, Jaakko? Ich fühle mich super. Danke auch dir, deiner Kaffee. Die Bright Falls Bio-Mischung wird hier im pazifischen Nordwesten schonend aus Kaffeebohnen hergestellt, die hier in der Gegend gepflückt werden. Puerto Rico. Probier ihn heute in der Coffee World und im O'Dear Diner. Und vergesst nicht, das redliche Brunch-Special zu probieren. Nur diesen Monat zum Hirsch. Vogel! Was ist denn mit denen? Irgendwas stimmt doch mit denen nicht. Gut, das haben wir aber schon ein paar Mal festgestellt. Dass irgendwas mit Oh, dachte, ich hätte dich verloren. Hier sind ein paar unserer Bewohner. Oder, wie ich sie gerne nenne, unsere kleinen Wikinger. Seht nur, wer da ist. Norman, zieh dir was an. Der Norman ist schon wieder nackert. Den haben wir in der Sauna schon mal getroffen. Wir haben Besuch. Wo ist deine Kleidung? Scheiß doch mal drauf. Ich gehe gleich mit Ahti in die Sauna. Ein typischer Tag in Valhalla. Ich sollte jetzt wirklich wieder an die Arbeit gehen, Saga. Oh Gott, ja. Aber unterhalt dich doch noch etwas mit Mandy May und Norman. Sie könnten Gesellschaft vertragen. Thor und Odin sind hier irgendwo. Ich muss sie finden. Ja, einfach mal mit die anderen schmatzen da. Haben Sie Thor oder Odin gesehen? Weiß jemand von Ihnen, wo ich Thor und Odin finde? Odin schläft oben, aber Ihr Großvater verhält sich in letzter Zeit merkwürdig. Er hat einen Stromschlag bekommen, als er das Telefon zerschlagen hat. Erzählen Sie keine Märchen. Thor ist durchgedreht und hat sich mit diesem Hammer auf den Kopf geschlagen, den er immer bei sich hat. Thor ist verletzt. Irgendwas stimmt nicht mit ihm. Schau nach Odin in sein Zimmer, finde Thor. Na gut. Finden wir schon. Und mit ihrer nochmal schmatzen? Ahti, das ist dein Zuhause. Du musst hier nicht sauber machen. Stuhl zusammengehaut, Entschuldigung. Ich würde dir den Mopp ja wegnehmen, aber du findest ihn gleich wieder. Kyllä, kyllä, mutta sagt jemand nein? Warum ruhen, wenn man arbeiten kann? Kyllä, kyllä. Und du weißt doch, dass es Mr. Blum nicht gefällt, wenn du seine Arbeitskleidung nimmst. Such dir doch ein Lied bei der Jukebox aus. Yes, Box. Urlaubszeit. Schon beim Gedanken daran fängt mein Tanzbein zu schwingen an. Sind wir uns sicher, dass das nicht ein Irrenhaus ist? Oder so? Ah, da kommt man wieder nirgends rein, weil überall diese Sicherheitsdinger dran sind. Aber Treppen haben wir ja schon einmal gesehen, da können wir aufgehen. Schauen wir mal, was da los ist. Was da los? Das ist jetzt schon wieder stockfinster in dieser Scheißbude da herin. Ja, Mann. Warum liegt denn eigentlich im scheiß Seniorenhaus, aka Irrenhaus? Das ist Thors Zimmer. Überall Munition in die Schubladen drin? Kann mir das einmal irgendjemand erklären? Da ist er offensichtlich ausgerast, der Odin-Sepp. Er ist harter Fan von Old Gods of Asgard. Aber das Kapitel heißt auch so. Oh. Was für ein Chaos. Und Thor ist nicht hier. Ich muss weitersuchen. Noch mehr Schnaps. War das ein Wutanfall im Suff? Oder sich zugesoffen, der gute Mann. Verzeihung, Miss, aber bin ich etwa schon mal in Ihr Zimmer gestürmt, wenn Sie sich gerade geistig oder körperlich betätigen? Hä? Das dachte ich mir. Bitte entschuldigen Sie. Mein Fehler. Jetzt muss ich noch mal anfangen. Fangst du nochmal an. Du, ich schau dabei in dein Schulad rein, ob du Pistolenmun bunkert hast. Nein, aber ich klau dir dabei dein Pflasterbackel, Oma. Ist das recht? Frühstück um 7. Morgen gibt es Eier, Toast, Grapefruit, Orangensaft, Tee, Kaffee. Der Service endet um 9. Mittagessen um 11. Morgen gibt es Borscht. Mit Austerncrackern. Halt dein Maul, du alte Schupfebrunzen, du bist ja nicht ganz sauber, ich mach die Tür wieder zu, aber die, ey. Bin net ganz dicht. Odin geht es nicht gut. Arbeitszwack. Odin, was ist da los? In Watery war er betrunken. Aber das hier sieht schlimmer aus als ein Kater. Für einen Schluck das Nachtmeer, für einen Schluck aus dem Becher des Weisen, für die Weisheit eines Sehers opferte ich mein Augenlicht. Im Lichte des Mondes nah und fern, die unzähligen Welten des Wahnsinns und darüber hinaus, über die dunkle, verträumte See. Die verzweigten Pfade des Baumes, so oft opferte ich mein Augenlicht. Wir lebten und starben und wurden wiedergeboren, wir trafen uns hier bereits und das werden wir auch weiterhin. Wo ist mein Auge? Vor Anbeginn der Zeit, ich überreichte es Mimir, um aus dem Brunnen der Weisheit, dem Kessel, zu trinken. Keine Ahnung, was du wieder sagen möchtest, Alter. Aber Opa, was ist mit dir? Odin. Hören Sie mich, Odin? Oh, schau, sein Pulli, der ist ganz zerfetzt. Weiß nicht, glaub ich, hat er zweimal in seine Pants geschissen. Odin Anderson? Hören Sie mich? Ich habe ein paar Fragen an Sie. Odin? Saga, Liebling, du musst. Gefahr. In dem Zustand kann er nicht reden. Ja, aber Gefahr. Oh, Profiling. Odin. Kater. Hat er ein wenig hier hineingezwirbelt. Odin ist in schlechter Verfassung. Was ist ihm zugestoßen? Das ist unser Lebensabend. Im Wasser ist es dunkel. Wir haben unsere Tricks und du deine. Was passiert hier? So hat es sich noch nie angefühlt. Du bist jetzt erwachsen, Saga. Und gerade rechtzeitig zurückgekehrt. Die Mächte der Dunkelheit verschlingen uns. Wir sind zu alt und zu schwach. Die Macht der Andersons steckt in dir. Was war das? Er war keine Projektion. Odin war wirklich hier. Wir waren verbunden. Sind Sie wirklich meine Familie? Passiert all das deswegen? Was? Das Kultfoto. Ich habe ein Foto von dir mit den Kultisten gesehen. Wie bist du involviert? Wir sind zu alt für so verrücktes Zeug. Aber einen Drink lehnen wir nie ab. Der Kult versucht seit Jahren, uns zu rekrutieren. Aber wir haben unsere Band und diese Narren haben keine Ahnung, womit sie es zu tun haben. Kein Wunder, dass sie uns Legenden brauchen. Thor und Odin sind nicht Teil des Kults. Der Kult glaubt, dass Thor und Odin irgendwie besonders wären. Ich fange auch an, es zu sehen. Check gar nix. Was ist die Verbindung zum Odin, die tatsächliche? Ich war in meinem Gedankenraum noch nie mit jemandem so verbunden. Wie ist das möglich? Ich war froh, deinem Ruf zu folgen. Wikinger sind geborene Reisende. Du bist ein Seher. Du siehst die Wahrheit. Aber dein Großvater wird dir mehr erzählen wollen. Das möchte ich ihm nicht nehmen. Thor ist in Gefahr. Du kannst ihn retten. Ist mein Gedankenraum mehr als nur eine Mentaltechnik? Manchmal verwirrt mein Gedankenraum sogar mich. Ist das der Grund? Steckt da mehr dahinter als Intuition? Eins nach dem anderen. Thor ist in Schwierigkeiten. Wenn ich ihm helfe, verrät er mir vielleicht mehr. Okay. Thor in Gefahr. Der Thor is unser Opa, zumindest in dieser Welt. Der Odin, hab ich noch net so ganz gecheckt, wer der is. Sie sagten, Thor sei in Gefahr. Was ist los? Die Dunkelheit zieht den Funken an. Thor denkt nur mit seinem Hammer, nicht mit dem Kopf. Der verdammte Prinz der Dunkelheit kehrt zurück. Thor wurde von der Dunkelheit markiert. Ich spüre es. Ist er in seinem Zimmer? Sie will ihn holen. Und dann mich. Nimm dich vor Cynthia in Acht. Im Wellness Center passieren schlimme Dinge. Lass nicht zu, dass sie ihn übermannt, Saga. Verweist Prinz der Dunkelheit auf Scratch? Wird Tor zum Besessenen? Ich muss ihn finden, ehe es zu spät ist. Es stoppen, ehe mehr Menschen verletzt werden. Jetzt hören mer uns noch schnell an, was er zum Klicker zum Sagen hat. Ich habe Wakes Klicker gefunden. Was kannst du mir darüber sagen? Stammt von Toms Lampe. Er wurde ans Ufer gespült. Gute Arbeit. Du hast den Lichtschalter. Der ist wie ein Verstärker. Man kann zwar ohne einen rocken, aber man wird damit niemanden umhauen. Kunst, wie Toms Werke, kann die Welt verändern, aber mit dem Schalter erreicht man die nächste Stufe. Der Klicker hat die Macht, die Geschichte zu verändern. Logan zu retten. Bitte nicht, bitte nicht noch mehr Geschichte verändern. Das bestätigt Wakes Worte. Scratch darf den Klicker nicht in die Finger kriegen. Laut Toms Werken muss Odin Wake meinen. Ich bin maximal verwirrt. An der Falltafel haben wir 5000 Sachen. Map. Tor. Oh, der Tor ist direkt neben. Ach, mir hätten mal auf die Map schauen sollen, schau dir das an. Direkt die nächste Bude muss der Tor sein. Aber da hat er drin umeinander randaliert, kann das sein? Ja, da unten haben wir Gespräche. Da ist zu. Cynthia, Norman, Mandy, Mill. Also hundertprozentig schlau geworden bin ich da jetzt aber immer noch nicht. Da gehen ja noch ganz viel Kartenteile ab. Unentdeckte Karte. Nein, da waren wir noch nicht. Ja, raus da. So, was müssen wir da? Sprich mit den Andersons im Pflegeheim Valhalla. Finde Tor. Also hundertprozentig auskennen tu ich mich nicht. Sag ich dir, was ist? Was haben wir da? Oh, da ist er. Was ist das? Die Frau auf dem Gemälde sieht aus wie meine Mutter. Wurde ich hier geboren? Oder gehört das auch zur Geschichte? Okay, es wird immer ein größerer Durcheinander. So, da waren wir schon drin, da hat der Opa, ist da leicht ausgeflippt. Wir können nur weiter, eins weiter aufgehen. Irgendwas mit die May. Wie wird denn das, ne? Magst du aufhören? Was auch kein gutes Zeichen ist, dass da herin überall Munition und Scheißdreck liegt. Ich ahne Fürchterliches. Ich habe keinen Schlüssel. Klicker brauchen wir gar nicht probieren. Ah ja, früher oder später werden wir so einen Schlüssel finden müssen, der uns die Türen hier öffnet. Ah ja, die gelben sind off. Also ich möcht mal kurz nochmal mittendrin anmerken, dass die komplette Grafik rundherum unfassbar krass gut gemacht ist. Da, Mandy May, der ist auf. Hallo? Hallo? Schau mal. Oh. Die Dinger haben wir schon mal gesehen, da passieren dann komische Sachen. Uhr macht mich fertig. Und da, ja, sehr gut. Also, so viel Munition ist ja meistens ein schlechtes Zeichen. Und da noch. Da ist zu. Da ist auch zu. Der Zutritt ist untersagt, zu deiner eigenen Sicherheit. Die Zeit kriecht für die Wartenden. Aber am Ende sind sie dankbar. Meine Güte, ich hab sie gar nicht gesehen. Tschüss. Tschüss. Schmatzen wir mal mit dem Rest, keine Ahnung. Was ist denn mit der Alten da hinten? Die labert die ganze Zeit schon irgendeine Scheiße. Da waren wir auch noch nicht herin. Das ist der Billardraum. Oh, Schubladen. Was wir haben, noch mehr Munition. Ah, Loot. Sehr schön. Was haben wir da herin? Was ist das? Ah, Bagel Bolzen. Bagel Bolzen! Haben wir sonst noch was? Schuhkarton. Oh, ist das ein Safe Room? Tatsächlich ist das ein Safe Room, schau. Ha, Spiel gespeichert. Schaut der mir nicht. Spiel ist überhaupt. Ha, 10 vor 10. That Game, Alter. Oh, Entschuldigung, Entschuldigung, ich wollte nicht so. Ich sollte ihn nicht unterbrechen. Während des Zweiten Weltkriegs wurde hier ein Bunker gebaut, um die Marineeinheiten der Achsenmächte frühzeitig am Meer zu sehen. Seitdem der Bunker versiegelt wurde, ist er ein beliebter Jugendtreff. Sie nennen es Ocean View Motel und Du telefonierst mit dem Hitler, Alter. Ich klapp dir weiter den Mund zusammen. Hab ich die Ehre. Dorthin, um Bier zu trinken und zu Nur ein wenig am Huhn. Freilich, nur ein wenig am Huhn. Du bist brav, Opa. Du schön weiter telefonieren. Die Zukunft ist. Ist recht. Ich mach wieder zu. Du, ich mach wieder zu. Mir nichts passiert. So, grüß Gott. Das wird dich wieder zum Lächeln bringen. bringen, meine Liebe. Wie bitte? Boah, leck, du scheißbehinderte Dreckshure! Ah! Sie ist eine von ihnen. Es muss hier irgendwo einen Übergang geben. Tu mir die Schrotflinten raus, Meister. Hammer nachgeladen? Ja. Tu mir Pistolen raus. Holy shit, Alter, was war denn das jetzt? Alter, sogar der Wasserspender blubbelt. Da noch einer? Kein Schlüssel. Ja. Himmelvater, was war denn das jetzt wieder? Gehn mer wieder runter. Heiliges Kanonenrohr, Batman. Kann man mit denen nochmal schmeißen? Was ist mit Thor passiert? Wurde Thor schwer verletzt? Er hat diesen Hammer nie losgelassen, als er einen Stromschlag bekam. Sah so aus, als wäre er vom Blitz getroffen worden. Bam! Zap! Gott sei Dank hat Blum ihm den Hammer abgenommen. Das ist nicht Thors Hammer, egal was er auch behauptet. Blum hat seine Momente, auch wenn er Russe ist. Mandy May, so etwas können Sie doch nicht sagen. Der Übergang ist bestimmt im Bunker, von dem der Alte geredet hat. Vielleicht gibt's den Bunker ja wirklich, ja. So durchaus möglich. Aber ich bin grad noch ein bissel unschlüssig, was mer genau tun müssen. Irgendwo gibt's mit Sicherheit noch was zum Triggern. Eventuell muss man nochmal an die Falltafel ohne. Norman, zieh dir was an. Was, wenn dir das Handtuch runterrutscht? Kann man mit ihr? Ah, Sie sagten, ich war schon mal hier. Sie meinten, ich wäre schon mal hier gewesen. Wann war ich das letzte Mal zu Besuch? Mal sehen, woran sie sich zu erinnern glaubt. Oh, es ist Jahre her. Wir waren alle so traurig, als Sie uns verließen. Nach dem Unfall? Ach, scheiß drauf. Meine Tochter ist nicht ertrunken. Sie erinnern sich falsch. Sie ist zu Hause und sieht mit ihrem Vater Night Springs an. Es hat keinen Sinn. Ich muss die Geschichte aufhalten. Warum haben Sie nicht erwähnt, dass Thor verletzt ist? Mandy May und Norman meinten, Thor sei verletzt. Warum haben Sie nichts davon gesagt? Oh, Sie meinen die kleine Beule auf seinem Kopf? Das ist nichts Schlimmes. Die Bewohner übertreiben gern. Aha. Ich muss mir Thors Zimmer ansehen. Da waren wir doch schon drin. Was ist das Wellness Center? Was passiert im Wellness Center? Oh, dort bieten wir Gesundheitsdienste für die Bewohner an. Wir haben eine Reha-Einrichtung, einen Essbereich und Betten für eine spezielle 24-Stunden-Pflege, damit sie jung und beweglich bleiben. Okay. Wieso komm ich da nicht rein? Das ist die eigentliche Frage. Tut mir leid, Saga. Zutritt nur für Angestellte. Okay, gehen wir nochmal in Thor sein Zimmer, da wo die ganzen Scherben am Boden gelegen sind. Das war im ersten Stock, glaube ich. Rechts und dann die erste links. Ja. Die Frage ist, nach was schauen wir uns jetzt da genauer um? Eventuell muss man an der Falltafel. Ich riech's ein bissel, dass man die Falltafel wieder ein bissel zusammenbauen muss. Weil sonst ist da nichts herin zum Triggern. Finde Thor. Ja, gehen wir mal an die Falltafel. Das ist zwar ein bissel drucker, ich weiß, aber anders, glaube ich, funktioniert's momentan nicht. Sie pflastert eh wieder alles selber zu. Wunderbar. Wo ist die Maske? Das haben wir alles. Was ist da damit? Pflegeheim Valhalla. Thor war weg, bevor ich nach dem Klicker fragen konnte. Ich muss rausfinden, was er und sein Bruder darüber wissen. Was wissen Thor und Odin über den Klicker? Biegt's das wieder selber hin? Nö. Was haben wir da? Kunst wie die Romane von Wake haben die Macht, die Realität zu verändern. Der Klicker verstärkt diese Veränderung. Ja, das wissen wir schon mal. Hammer. Der Klicker ist ein Verstärker. Allein ist er nicht sehr nützlich. Aber Verstärker wovon? Hat er wahrscheinlich gesagt, ich hab's bloß wieder nicht kapiert. Aus diesem Grund braucht Wake den Klicker. Darf man ihm die Macht geben, die Realität zu verändern? Kann das überhaupt jemand? Was haben wir noch? Thor wollte mir etwas erzählen. Vielleicht gehört das auch noch dazu. Ja, offensichtlich schon. Durch den Klicker verändert Wakes Geschichte die Realität. Kann ich ihm diese Macht anvertrauen? Ich habe wohl keine Wahl. Der Klicker verstärkt Wakes Worte. Kann er das wirklich in Ordnung bringen oder nur schlimmer machen? Das kommt ganz davon, wie er wirklich ist. Geht es Tor gut? Suche nach Tor in seinem Zimmer. Er ist in Gefahr. Im Wellness-Center passieren böse Dinge. Ja. Tors Schlafzimmer wurde verwüstet. Gehört auch zu dem Punkt. Tor geht es nicht gut. Hier stimmt irgendetwas nicht. Rose, Tor und Odin ruhen sich aus. Sie empfangen keine Gäste. Was haben wir da noch? Norman, Tor hatte einen Unfall. Odin schläft oben. Dann ist er wahrscheinlich in dem Well... Ah, Schmarre, da geht's her. Ja, aber wie kommen wir da hin? Profiling. Deputies. Haben wir noch was offen? Zum Besessenen, der Kult des Baumes. Na, das, glaub ich, hat jetzt nix damit zu tun. Odin haben wir auch durch. Manuskriptseiten, Radio, Falltafel. Ja, gut, das ist das, was wir ganz am Anfang schon alles sortiert haben. Das machen wir nicht. Eventuell mache ich das sogar einfach offstream nach dem Alex Caseys. Achso. Ja, passt schon. Rede mit Rose! Steht jetzt auf einmal zusätzlich da. Hab ich doch grad. Ich hab doch mit der grad geredet. Schauen wir nochmal. Schauen wir nochmal, schauen wir nochmal. Ich lasse übrigens das Licht oder die Taschenlampen die ganze Zeit an. Ich weiß, dass Tor im Wellness Center ist. Tor ist im Wellness Center, nicht wahr? Nein, er ist, ja. Aber Sie sollten da jetzt wirklich nicht reingehen. Sperren Sie die Tür auf, Rose. Das ist eine FBI-Angelegenheit. Aber es gibt Nix aber, halt die Schnauze, mach auf! Ja, okay. Ich lasse Sie hinein. Danke, Rose. Suche nach Tor im Wellness Center und schauen wir drin. Easy. Easy. Machst jetzt du die Türe auch auf, wenn ich da hingehe, ja? Oh, naja, das machen wir noch schnell. Neuer Fall, Wellness Center. Zack, neuer Abschnitt. Odin sagte, Tor bräuchte Hilfe. Aber weshalb? Wird er auch zu einem Besessenen? Wo ist Tor? Tor wird besessen. Oh Gott, haben wir jetzt die nächste Leiche vor uns, oder was? Na gut, wir werden's rausfinden. Pass auf die Pfützen auf. Im Dunkeln kann man sich leicht verletzen. Stimmt. Danke. Bei dieser Frau läuten alle Alarmglocken. Ja, das hätte mir jetzt ein Depp auch sagen können. Nur so kommt man in das Wellness. Oh Gott. Okay. Kann aber immer noch keine Pistole nicht rausziehen. Dementsprechend schauen wir mal, was da ist. Ich muss das zerschneiden. Ja, da brauchen wir einen Bolzenschneider. Wieso ist denn da das Stockfinster drin, sag? Will ich's überhaupt wissen? Haben wir die Karten vom Wellness Center. Voll. Ward Reception. Dunkel. Leer. Sei bereit, Saga. Oh Gott. Draußen? Natürlich nicht. Gibt's da Swing Moon? No. Oh. Ist dieses Licht, wo wir speichern können? Ja, sag ich das richtig? Tu mir die Pistole raus, komm. Tu mir irgendwas. Warum kann ich keine Pistole nicht rausziehen? Das tät mich interessieren. Dann kann's so schlimm nicht werden. Okay, hat sich schon erledigt. Hallo? Tor? Wir heilen uns erstmal. Ich bin Saga Anderson. Okay. Schön für dich. Warte mal. I have a very bad feeling about this. Oh shit, Alter. Paranormal VHS lässt grüßen. Ah, das können wir brauchen, das hört sich gut an. Was auch immer da Armbrustbolzen drin wären, das wissen wir nicht, aber wir dürfen mal langsam mal ein bisschen aussortieren. Vor allem die zwei großen Medipacks da. Hätte ich lieber das eine nehmen sollen. Verdammt. Na gut. War dumm. War dumm. Oft einmal hast du Pech. Bin gespannt, was da herin passiert, ey. Achtung, Manuskriptseiten, die nehmen wir natürlich mit. Tor wird verhext. Hey, das rentiert sich vielleicht sogar einmal zum Lesen, ne? Ungelesen. Tor wird verhext. Thor Anderson hatte Blitze in seinen Adern. Das war Rock'n'Roll, Baby. Dieses Weaver-Mädchen hatte ihn in ihren Bann gezogen. Thor würde alles tun, was sie von ihm verlangt. Thor hatte es verdient, Thor wollte es. Sie wollte den Song, ein Geschenk. Er musste ihn für sie besorgen. Danach war es zu spät. Thor schwang frustriert seinen Hammer. Der Funke war erloschen. Schwarze Flüssigkeit vernebelte seinen Geist. Ein schlechter Trip. Thor kämpfte dagegen an. Er war stark, er würde nie gefangen werden, aber die Dunkelheit konnte ihn immer noch ertränken. Weiß der Teufel, was das wieder für ein Gelaber ist, Alter. Das lauter Besoffene, so schaut's aus. Lass mich gern um. Was haben wir da drin? Ah, so viel Armbrustbolzen in den Dinger drin. Darf ich das jetzt nehmen oder nicht? Ja. Wer schnauft denn da so? Schnauf ich da so oder schnaufen da Bäsi so? Okay, da haben wir was. Da haben wir auch was. Er hat seine Verbände abgenommen, obwohl er schwer verletzt ist. Wieso? Woher wissen wir, dass es er ist? Thor war hier. Thor war hier. Rose und ich fanden Mr. Anderson bewusstlos neben dem Telefon. Verbrennungen an der Hand, Schnittwunde am Kopf. Er war bewusstlos. Wir haben ihn hierher gebracht. Benimmt sich schon die ganze Woche seltsam. Passt auf ihn auf. Er ist ein VIP. VB. Wer immer VB ist, keine Ahnung. Aber die zwei Hinweise, Stickerl für Stickerl. Solang wir so nah dran sind an der Geschichte, Aufzeichnungen sagen, dass Thor sich immer auffälliger verhält. Ist er besessen? Was haben wir da? Ein blutiger Verband aus Thors Bett. Das Blut ist noch frisch. Wo ist Thor? Na, da nicht. Da ist Thor besessen. Was haben wir da? Thors Bett ist leer. Das fehlt da jetzt da unten einer. Jawohl. Und dann haben wir da was. Thor Anderson hatte Blitze in seinen Adern. Dieses Weaver-Mädchen wird es eventuell da zu besessen. Oder. Thor ist das Ziel. Er braucht Hilfe. Kein Besessener. Manipuliert ihn das Dunkel, zerstört es ihn? Oh Gott, die Nepperkunst. Okay, wir merken uns, da ist Licht. Holy shit. Was ein fürchterliches. Ah, ist schon weitergegangen. Jetzt da durch. Von der anderen Seite verschlossen. Ja. Drin, da so. Eine. Cynthia, Baby, warte! Thor, warten Sie! Ich bin's! Oh, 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 das geht ins Hoserl. Oh, Kinder, das geht ins Hoserl. Ich weiß ganz genau, dass es jetzt gleich einen Riesenstress gibt. Halt bloß dein Maul. Halt bloß dein Maul. Achtung, die Tür war die, wo von außen verschlossen. Oh, leck, du Wichser! Komm, halt die Schnauze, bist du behindert, Alter? Ah! Fuck off! Ich riech schon wieder irgendeinen komischen Gegner, den man da rundrum abhauen kann oder so. Ah, ich weiß nicht, das ist ein komischer Rundumlauf. Ach komm, leck mich. Da ist hell, das ist gut für uns. Oder irgendwo speichern vielleicht, an der Kaffeemaschine wieder. Ah. Und vor allem überall so viel Bolzen. Okay. Ah, jetzt bin ich gespannt. Wer ist für Überstund? Wer ist für Überstund? Ab in den Chat. Wer nicht auf Like drückt, ist raus. Ein Elektronikschloss. Ferngesteuert, wie es aussieht. Elektronikschloss, ferngesteuert. Okay, aber da ist der Odin außer, das hat sich wieder zugedroschen. Ich meine, ich hör ja was umeinander pumpern. Schauen wir mal. Da ist wo. Hinten rechts waren wir noch nicht. Safe. Oh ja, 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 ja. Sugar done. Ja gut. Gehen wir da um. Holzen, das können wir eigentlich auch mal da um, das hab ich noch nie hergenommen. Ich weiß eigentlich gar nicht so genau, was ist. Wurfbarer Gasball, der explodiert bei Beschuss und fügt allen in der Nähe schweren Schaden zu. Ding drüber ich sowieso nicht, möchtest du überhaupt? Sehr gut. Und da kann man mit Sicherheit speichern da drin. Ja. Okay. Gespeichert hammer, bis dahin gehört emol nachgeladen. So, allerdings bin ich e bissel lost, wo mer hin müssen. Irgendwo wird ferngesteuert, diese Türen zu öffnen und zu schließen. Hammer aa schon. Eventuell da am PC oder so? Na. Startraum, da hammer schon. Schauen mer mal auf Karten. Da is e Werkstatt. Jagdgewehr. Mir hammer da? Da kenne mer net eini. Verschlossene Tür. Schauen mer uns doch das um, ja. Aber, ja gut, die is ja zu. Schauen mer mal, wo mer überall waren. Schutzraum, Schuhkarton, der Behälter, den mer wieder übersehen haben. Da waren überall Armbrustbolzen. Und ansonsten waren mer überall, im Klo waren mer net und in der Werkstatt da aa net. Das heißt, mir müssen da durch, da oben, da einer und dann da hinten. Ich glaub, die hellen Räume, da waren mer schon drin. Und da is e Tür, aber da hammer noch net durchgegangen. Da hab ich einfach die Tür übersehen. Also ganz gradaus und fertig. Okay, schauen mer. Schauen mer, Kinder. Nur Geduld. Nur Geduld. Das is e richtig schöne Stell da. Ich glaub, die is aa ganz cool zum Zuschauen. Hab ich das Gefühl. So, das, ja genau, die Tür da hammer übersehen. Beziehungsweise die hammer net übersehen, die hab ich einfach. Unangenehm. Irgendwo da is angeblich ein Jagdgewehr, das hätt ich gern. Oder was is? Und da is ein Scheißhaus. Herzlichen Glückwunsch. Security Room. Bei dieser Tür fehlt der Griff. Okay, an Türgriff hammer noch keinen. So ein rundes Ding. Da is ein Jagdgewehr drin. Ah ja. Ein paar Hirschköpf und Elchköpf und ein Fisch. Und ein Werkbank. Und da is das Jagdgewehr drin. Ah, ich auch nicht. Ein Sicherheitscomputer. Ah, das wollt ich nicht. Sicherheitscomputer, was hammer da? 3. Juni, Vollmond, drittes. Oh, das stinkt wieder nach Rätsel. Das merken mer uns einmal. Also Kalendereinträge. Der Kalender zeigt bla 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 bla. Hammer Zeug. Was ist das da wieder? Die Koskela-Brüder gehören nicht nur dem Kult an, sie sind die Anführer. Ah. Vladimir Blum. Die wurden in der ehrwürdigen Reihen unserer geheimen Organisation aufgenommen. Okay, interessanter Hinweis. Da hammer Loot. Da hammer Loot. Okay. Da liegt so viel Loot umeinander, da geht jetzt gleich dermaßen dann die Welt unter. Erfordert ein Passwort. Und eigentlich auch einen Durchsuchungsbefehl. Aber hey, was soll's. Was soll's. Okay. Hinweise auf dieses scheiß Passwort. Es hat hundertprozentig mit dem da was zum tun. Legen mer Händ ins Feuer. Sollte mer vielleicht doch das Ding da mal lesen? Schauen mer mal. Die Zeremonie findet traditionell am Tag nach dem nächsten Neumond statt. Blablabla, anschließend Geheimnisse eingeweiht. Die Zeremonie findet traditionsgemäß am Tag nach dem ersten Neumond statt. Der Kult des Baumes heißt Sie willkommen, Jaakko und blablabla. Schauen mer mal da rein. Balltafel, mir haben einen Haufen Zeug gefunden. Vielleicht ist da irgendwo ein Hinweis. Was hammer da? Tor ging durch die Tür der Cafeteria. Wo ist Tor? Da ist Tor. Tor hat das Wellness Center verlassen. Ein passwortgeschützter Sicherheitscomputer. Computerpasswort? Fragezeichen. Keine Ahnung, dass ich das jetzt freischalt. Ein Brief, laut dem die Initiation am Tag nach Neumond stattfindet. Hat das was mit dem Passwort zu tun? Ja. Dann hammer das da. Einige Datumsangaben sind eingekreist. Der Kalender zeigt auch die Mondphasen. Das ist das Passwort, hundertprozentig. Die Tür wurde elektronisch versperrt. Okay, na, wart, das geht wahrscheinlich daher. Ja. Der Computer steuert die Tür, die Tor benutzt hat. Und ein paar Sachen sind eingekreist und so weiter. Gut, das schauen wir uns einmal an. Schauen wir uns einmal an, schauen wir uns einmal an. Oh, da haben wir noch was. Bla, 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 hurra. Der Zugangsbescheid ist da, jetzt bin ich dabei, die interessiert mich nicht. Ich habe mich um den toten Waschbären drüben beim Bunker kümmern müssen. Er stank schon sehr übel, nicht gut für meinen Kater. Okay. Erst Tag, dann Monat. Er nutzt das europäische Format. Erst Tag, dann Monat. Europäisches Format. Im Ami-Format ist der Monat vorm Tag. Hinweis verfügbar. Achtung. Und zwar biegt ma das jetzt aa da unne. Ich habe alles, um das Passwort zu entschlüsseln. Er klingt aufgeregt, was er wohl geplant hat. Bloom freute sich auf ein Ereignis im August. Merkt ma uns mal August. Einige Datumsangaben sind eingekreist. Der Kalender zeigt auch die Mondphasen. Ein Brief, laut dem die am Tag nach Neumond. Tag nach Neumond, August, Sachen eingekreist. Schauen ma mal. Haben ma sonst noch irgendwelche Sachen zum Anklickseln da drin? Nö, jetzt schauen ma uns das da mal an. So, August. 1. und 3. August, Vollmond. August, 16. August ist Neumond. 14. August, erstes Viertel. Das heißt, Tag nach Neumond ist der 17. Und eingekreist ist zusätzlich noch 31. Mich tät ja interessieren, ob da noch irgendwo da han, der 17. ist in jedem Monat eingekreist. Der 29., das ist halt, was ist denn da wieder draufgekommen? Wie viel Stellen braucht man fürs Passwort? 2, 4, 6. 17. Was war das andere? 30. Und August. Na. Unangenehm. Unangenehmes Rätsel, das durchschaue ich nicht. Ach, der 31. 17, 31, 08? Aber was hat denn das für einen Sinn? Probieren wir's, kostet ja nix. Ne. Ah, stopp einmal, steht da eine Jahreszahl drauf? Steht da ein Jahr? 2023, ja. Ich hab mir die ganze Zeit gedacht, das wird ja nicht 2023 sein. Ich mein, das Ding spielt 2013. Beziehungsweise, ja, also, pass auf, acht. 17. Ach, Scheiße. Na! Wir können. Ah. 17. August. Very nice. Control beyond Tür. Press F für Tür entriegeln. Oh, wir haben da noch E-Mails zum Lesen. Das Rätsel ums Gewehr. Warum hast du den Türgriff zu meinem privaten Zimmer mitgenommen? Ich habe diese Streiche langsam satt. Bring ihn gefälligst zurück, damit ich mein Gewehr holen und Hirschjagd gehen kann. Wenn du es nicht tust, mache ich stattdessen Jagd auf dich. Wladimir Blum. Im Wladimir Blum seinem Zimmer liegt der Gewehrding. Rätsel ums Gewehr. Ich bin ein kleiner Türgriff und gar nicht da. Folg diesen Hinweisen und der Weg wird klar. Zum Empfang nun gehe schnell in einem gläsernen Käfig, wo die Blumen blühen hell. Wladimir, ich muss dich daran erinnern, dass Thor und Odin ideale Kandidaten sind. Bitte bemühe dich mehr, sie zu rekrutieren, okay? Da ist Thor. Und er ist völlig verrückt. Ich muss zu ihm gelangen. Rennt der Rocker drin umeinander und prügelt. Was passiert jetzt wieder? Der ist total narrisch, der ist total besoffen. Wo denn? Besoffener Uhu. Besoffener Uhu. Und die Türen sind offen. Und die Türen sind offen. Sollen wir uns vielleicht das Jagdgewehr holen? Holen wir uns das Jagdgewehr schnell. Bei irgendwelchen Blumen. Gehen wir. Was? Da gehen wir. Bei irgendwelchen Blumen bei der Rezeption am Anfang. Oh, die Musi sagt nix Gutes. Die Musi sagt nix Gutes. Oh, die Musi sagt gar nix Gutes. Da, Blumen. Blumen blühen hell. Blumen. Blumen wo? Blumen. Blume. Blume! Wahrscheinlich da drin halt, da werden wir wahrscheinlich aus, man kommt ja da früher oder später irgendwann. Ja, super, jetzt hat sich wieder sauber rentiert. Vollidiot. Birger, du Vollidiot. Birger, du Vollidiot. Reaper! Passwort! Wo? Ich hab's ja schon, wie lang hängst du hinten noch, Alter? Brudi! Scheiße! Telefon! Wow, was ist das wieder für eine Scheiße? Scheiße. Boah, fuck off, was ist das? Shit, Motherfucker, was ist das? Auf den Kopf gestellt! Meine Güte. Holy Scheiße, House, Motherfucker, what was that? Und unsichtbar ist er auch noch. Okay, komm, hau mir ab. Scheiße, Mann, wo sind wir denn überhaupt? Bin total falsch gelaufen. Ich bin in einem total falsch. Oh Gott. Gehen wir wieder. Da müssen wir wo. Oh, leck, Alter. Okay. Es wird super. Hitze. Also die Tür ist nicht offen, wir brauchen einen Türgriff, ist mir jetzt wurscht, oder wir gehen da rein. Leck mir am Arsch. Leck mir am Arsch. Ich glaub, dass wir da mit der Armbrust, ja gut, mit der Armbrust. Mal wieder am Anfang. Hä? Finde Tor, folge Tor. Sprich mit den Andersons im, ach so, da wo wir grad den Typen gekillt haben. Jetzt gehen wir nochmal schnell da um. Die Tür leuchtet nämlich grün. Ah, das wollte ich eigentlich nicht. Ah, unangenehm. Ah, das war jetzt eine unangenehme Begegnung, aber gut. Ja, das war, ja, hab ich doch gewusst, dass da was zum Looten ist. Taschenlampen-Scheiße, können wir brauchen. So, Türgriff. Türgriff, wo? Da, nein. Shotgun Mun. Nehmen wir irgendwo bei Blumen. Oh. Vorher ist übrigens im Chat kurz diskutiert worden, warum wir uns nicht spiegeln. Wir spiegeln uns sehr wohl. Die Frage. Ah! Türgriff, Babys! Baby! Ab zum Jagdgewehr. Hab ich dem nicht eigentlich auch einen Bolzen ins Gesicht eingeschossen? Jetzt warte mal. Wo sind wir? Und jetzt halt vorne links. Da waren auch noch ein paar Armbrustbolzen, die nehmen wir natürlich mit, das ist ja klar. Wir können das Jagdgewehr gar nicht mitnehmen. Wir können das Jagdgewehr gar nicht aufklauen. Weil wir zu viel Platz brauchen. Scheiße. So, wo war der Safe Room? Wo war der Safe Room? Durch, rechts, rechts. Ja, passt schon. Eins nach dem anderen, Kinder. Wenn, dann spielen wir gescheit. Wenn, dann spielen wir gescheit. Los, los. Außerdem speichern schadet auch mal überhaupt nicht, wenn ich gerade mal so drüber nachdenke. So, aber zuerst sortieren wir aus. Das Ding da, weiß wieso nicht, das nehme ich einfach auch nicht her. Und ich nehme mal an, dass das Jagdgewehr ziemlich viel Platz braucht. Das heißt, bewegen hierhin. Ja, jetzt haben wir ein Problem. Bewegen hierhin. Also ich bin mir sicher, dass das die ganze Reihe braucht oder mindestens vier Slots. Wenn's bloß drei braucht, dann ist es auch wurscht, dann haben wir ein bisschen Platz für den Loot. Aber ansonsten haben wir von allem genügend dabei. Oh, so ein Schmerzmittel-Ding friss ich jetzt halt noch. Nein, ich pfeif mir das da ein. Schau ich da, wie es ist. Bewegen, ablegen, nein. Wunderbar. Jetzt pass Obacht, machen wir so. Wir benutzen mal genau das. Ausrüsten und heilen wir uns. Werden wir eh nicht ganz voll. Doch, werden wir schon. Passt schon. So. Speichern, wundervoll. Ab geht's. So, ab zum Gewehr. Ab zum Gewehr. Jetzt ist die Tür da offen. Ja, da haben wir den anderen Typen erschossen. Müsste da nicht irgendwo noch ein Bolzen umeinander liegen? Weiß ich nicht. Wo is das scheiß Jagdgewehr? Rechts. Auffi, passt schon. Ja, es is schon alles a bissel tricky gemacht. Mister Reaper übrigens, merci für dein Zwickel, falls ich das vorher grad net gesagt hab. Ah, da kommt's ins Schnaufen. So, Türgriff rein. Macht den Türgriff auf. Sehr schön. Was haben wir da? Manuskriptseite. Da steht immer nur wieder Zeig drin. Da is a Hund. Da is a Hund! Ihr wisst, was das heißt. Ihr wisst, was das heißt, Kinder. Ihr wisst, was das heißt. Nur Pro-Gamer wissen, was das heißt. So, was haben wir da? Sie tun mir wirklich leid. Das hat auch irgendwas zum Bedeuten, das schwör ich dir auch noch. Das ist so seltsam, dass man diese Hirsche alle angangen kann. Der Einzige, der es checkt, ist der Nitro King. Aber traurig. Ist aber traurig. Sag ich doch, braucht mindestens vier Slots. Hab ich gewusst. Und das ist mit sich, das ist für die Großen, mein Lieber. Das ist für die Großen. Machen wir mal Taschenlampe wieder rein, damit nichts passiert. So, da liegt natürlich eine Masken von den anderen Trottel herin. Ja gut. So, dann machen wir uns auf den Weg und suchen ein Tor. Und ja, Hundebeutel zählen auch. Kommt's mir nicht mit eurem Krampf. Ja. Weiß nicht, warum ich jetzt in das Licht gelaufen bin, aber Licht ist gut für uns. Oh, shit, da. Pass mal auf, wir müssen mal das Gewehr, müssen wir noch schnell in die Schnellauswahl rein tun. Das tun wir zum Bogen dazu. Oder? Ja, passt schon. Vorerst bleiben wir bei der Pistolen, beziehungsweise beim Bogen. Ich muss Tor einholen. Ah! Okay, chill. Da ist der Hammer. Wie wird man dem unsichtbaren Arschloch? Oh. Das muss Tor gehört haben. Was? Oh, leck du! Fuck you, Mann! Oh, leck mich doch am Arsch! Kruzifix! Oh, leck, bin ich jetzt dagekommen. Okay, scheiß Maintenance, scheiß, bringt uns. Oh, leck mich. Sag mal. Was ist das für eine gestörte Alte, die mich da irgendwie anblärt? Halt doch dein Maul dann! Ich glaub, dass ich aus Versehen irgendwas ausgesteckt hab. Oh, oh. Wenn da für das Ding auch schon wieder Munition da liegt. Wie viel Schuss gehen denn da maximal rein? Fünf? Okay. Drin. Oh, Alter. Oh Gott, wie die. Wollte ich grad sagen, das brauchst du mir nicht erzählen, dass ich da herinnen nix find. Oh, und so viel Munition und so viel Scheiß. Heißt nix Gutes. So. Komm zurück! Tor, geh nicht! Tor Anderson, komm sofort da raus! Das Wasser ist schlecht für dich! Tor, warte! Wer ist die Alte da? Ist das sie? Cynthia Weaver, ich weiß, dass du es bist! So ein Verhalten ist nicht okay! Lass ihn los! Tor! Verdammt! So ein Mist! Was vom finstern Psychiaterheisel in den finstern Wald wieder raus? Das Spiel macht mich fertig, Alter. Ich kapier überhaupt nichts. Finde einen Weg in den Übergang. Haben wir nochmal einen Bossfight heut? Haben wir zwei Bosse heut zlegt, oder was? Gut, noch haben wir nicht zlegt. Und der zweite Bossfight war wirklich lang. Muss man auch mal sagen. Vor allem das Zusammenfinden und so. Was ist mit Tor passiert? Was war das? Wo ist Tor hin? Was zur Hölle wollen Sie damit sagen, Saga? Tor ruht sich im Wellness-Center aus. Schon vergessen? Was? Wir beide haben gesehen, wie er in den Teich ist. Okay. Verarschen Sie mich oder ist das wieder die Geschichte? Ganz ruhig. Keine Schimpfwörter, bitte. Sie lügt mich offensichtlich an. Profiling. Warum? Ab zum Profiling. Roses Lügen. Rose sah Tor in den Teich gehen. Warum lügt sie mich an? Die Geheimmission für Allens größten Fan. Die Heldin wird sagen: Wake ist zurück. Wir sind alle Figuren seiner Geschichte. Meine Güte. Ich bin nicht seine verfluchte Figur. Aber ich kann das nutzen, damit Rose aufhört, mich anzulügen. Wake ist zurück. Wer ist Cynthia Weaver? Cynthia nahm Tor mit. Was ist mit ihr passiert? Wenn Dunkelheit in den Geist eindringt, dann wird man verwirrt. Ich hab ihre Lampe in den Schuhkarton gelegt. Wie nennt man eine Lampenlady ohne Lampe? Spricht Rose von Cynthia oder von sich selbst? Oder beides? Was? Wake ist zurück. Rose. Wake ist zurück. Oh mein Gott. Sie ist Fanboy, gell? Fangirl. Sie sind die Heldin. Sie sind hier, um Alan zu retten. Oh, tut mir leid, dass ich Sie nicht ins Wellness Center lassen wollte. Ich habe Tor und Gale dort eingesperrt, nachdem sie durchgedreht sind. Ich wollte nicht, dass sie verletzt werden. Hier. Diese Seite hat mir Wake für Sie gegeben. Oh, und Sie werden meine Schlüssel brauchen. Rose Schlüssel. Saga drückte auf den Wähler der Jukebox. Die fehlende Platte war an ihrem Platz. Ohne Odins Hilfe hätte Saga sie nicht finden können. Durch das Gartenfenster drang ein Licht hinein. Die Horrorgeschichte hat Tor vor mir erreicht. Ich muss ihn retten. Der Schlüssel zu diesem Übergang ist die Old Gods of Asgard Platte. Odin weiß bestimmt mehr. Oh, Profiling, Odin. Jetzt müssen wir wieder so einen Übergang herbeiführen. Oh, jetzt wird erstmal wieder alles zusammengebaut, offensichtlich. CCTV-Aufnahmen von Tor. Was haben wir da? In den Teich! Ein neuer Abschnitt. Tor verschwand im Teich. Ein weiterer Übergang. Es muss einer sein. Wie komme ich hinein? Ja, das werden wir ja. Cynthia und Tor. Übergangsritual. Saga drückte, was? Saga drückte auf den Wähler. Die fehlende Platte war an ihrem Platz. Ohne Odins Hilfe hätte Saga sie nicht finden können. Saga wusste, was sie zu tun hatte. Okay, wir müssen mal Platten finden, die müssen wir in die Jukebox einstecken, wo der Hausmeister vorher drüber gelabert hat. Und das gehört da, Übergangsritual, jawohl. Wie viele Hinweise brauchen wir da noch? Einen, das ist nicht fein. Wake sagte Rose, sie solle nach der Heldin Ausschau halten. Nur sie würde helfen. Laut der Seite wird sich die Platte im Übergang öffnen. Okay. Oder bestimmt die Seite es vorher? Spiele ich die Geschichte nur mit? Die Platte. Die Seite erwähnt eine fehlende Platte. Weißt du, wo sie ist, Odin? Von Leidenschaft getrieben. Wütend wie ein Sturm. Ja, hast. Dein Großvater wollte sich mit diesem Lied entschuldigen. Danke dir. Bei deiner Mutter, bei Freya und dir. Tor ist wie ein Sturm. Deine Mutter tat gut daran, mit dir zu verschwinden. Auch wenn es deinem Großvater das Herz brach. Und meines. Hör dir das Lied an, Saga. Tor ließ nur eine Platte herstellen. Er bewahrte sie im Museum auf. Odin kennt den Namen meiner Mutter. Er sagt, meine Mutter brachte mich weg, als ich noch ein Baby war. Plausibel. Konzentrier dich. Die Platte ist im Museum. In was für einem Museum? Wieso heißt das Meeting? Suche im Museum des Pflegeheims nach der Schallplatte. Wo soll denn die, wo? Wo? Wellness Center, Ranger Station, wo? Pflegeheim Valhalla, wo? Polizeiwache, bla, das ist ja ganz woanders da überall. Da haben wir einen Schutzraum. Da ist der Übergang irgendwo in dem See drin und wir müssen mal. Bolzenschneider brauchen wir da. Was haben wir da? Untersuchung. Ja, gehen wir halt einfach mal da rein. Da kommen jetzt sowieso wieder irgendwelche bösen Arschlöcher. Ich weiß doch ganz genau, was ist. Da ist doch grad jemand gegangen. Aber wo ist das scheiß Museum? Sammelplatz. Notfallsammelplatz? Ich habe Ihre Radiosendung gehört. Das ist der Bunker. Hallöchen. Sind Sie Pat Maine aus dem Radio? Das bin ich. Und Sie sind die Bundesbeamte, von der alle sprechen? Haben Sie vielleicht irgendwann Zeit für ein Interview? Tut mir leid, ich habe es im Moment ziemlich eilig. Aber ich mag Ihre Show. Sehr informativ. Vielen Dank. Bei Qualität darf man keine Kompromisse eingehen. Wir würden Sie zu gerne in unsere Show einladen. Meine Zuhörer und ich. Der Chris schreibt, erster oder zweiter Stock im Altenheim. Jetzt ist die Frage, kann ich das irgendwie anders aus? Bleiben Sie auf der Veranda, bleiben Sie auf der Veranda, sind Sie verletzt, meine Männer? Ja gut, dann gehen wir mal in den ersten Stock auf, was hilft denn? Drin. Wollt irgendwo zeigen, mal geloot haben wir. Haben wir was gefunden? Was haben wir da gefunden? Odin bleibt im Bett. Odin ist noch im Bett. Gehen wir mal zum Odin, schauen wir, was der sagt. Das ist ein Tor sei Zimmer. Odin. Hey du. Howling, merci dir übrigens. Und zurücklaufen, Grüße an die Nachschau-Squad. Da schaut's nicht sehr, ja, ich komm ja jetzt überall. Ich komm ja jetzt überall rein. Jetzt warte mal. Jetzt warte mal. Es gibt auf alle Fälle einen Keller. Arbeitsplatz, Heizraum, Lager, Wäscheraum, bla. Da haben wir im zweiten Stock sind ja, könnt man brauchen. Und da ist ein Safe Room, da gehen wir auch mal schnell rein. Blub. Wo ist der Safe Room? Also, das ist ein Safe Room, sehr schön. Schnell speichern, passt. Wir haben doch auch ganz oben. Wie kommen wir da eigentlich? Ja, Rose Schlüsselanhänger. Wenn wir den erst Zugriff auf alles kriegen, ja. Was haben wir da? Old Gods of Asgard. Museum and Hall of Fame! Das war wieder mehr ein Dusel als Verstand. Also, das. Die Platten wurde gestohlen. Ah! Anger's Remorse. Fuck you, Mann! Das ist sie. Aber sie ist weg. Cynthia hat die Platte. Cynthia hat sie. Sie wird mir sagen, wo ich sie finde. Cynthia hat die Platte. Wo ist denn Cynthia? Eingerahmt von den Old Gods of Asgard. Falltafel. Schallplatte. Ja. Es gibt nur eine Kopie der Schallplatte. Ja. Haben wir noch nicht fertig. Kruzifix, Alter, diese scheiß Jumpscare-Scheiße. Irgendwann werden wir fertig mit Jumpscares. Rockmusik. Ja, das hat er ja schön erklärt, für was er das Lied geschrieben hat. Und da gibt's nur eine Platte und die ist offensichtlich da gehängt. Okay. Okay. Was ist jetzt der Plan? Finde Anger's Remorse. Das heißt, wir müssen zur Cynthia ins Zimmer, seh ich das richtig? Da müssen wir noch eins auf. Oh, haben wir da was aufmachen? Nein, das sind bloß Stühle. Oh, Musik. Tu mir gleich die Sicherheitsschrotflinte raus, wenn nichts passiert. Das Licht. Gott! Es bringt nichts, im dunklen Ort zu heulen. Was war, ist jetzt weg. Aber Probleme sehen anders aus. Nein, ich mag nicht wissen, was ist. Das findet man schon selber raus. Du kannst im Keller nach dem Generator sehen. Aber pass auf, man weiß nie, wo sich das Böse versteckt. Der Keller. Ohne Strom ist der Schlüssel nutzlos. Na, kein Keller, kein Generator. Das Einzige, was mich interessieren tät, Chris, was schätzt denn, wie lange wir noch brauchen bis zum Übergang und zum Boss? Das ist natürlich immer ein schöner Cliffhanger und ein schöner Opener beim nächsten Stream dann. So, wir müssen in den Keller. Anger's Remorse, geh in den Keller des Pflegeheims, um den Strom wieder anzuschalten. Wo ist denn da in den Keller? Wo ist denn da in den Keller gegangen? Da haben wir noch gar nichts gefunden, wo nur eine Treppe nach unten geht, oder? Wo geht's denn da in den Scheiß? Ah, halt bloß dein Maul, Alter. shit, Mann. Wo geht's in den Keller? Do geht's in den Keller. Ja, aber do kimmen wir net. Wellness Center? Hä? Neben mir muss e Tier sein. Und geht's da von außen in den Keller? Jetzt so. Wenn's gut is, e halbe, dreiviertel Stund der Keller draußen, okay. Brauch nen Bolzenschneider. Ja, wir brauchen einen Bolzenschneider. Oder muss ich da jetzt komplett rundum laufen, oder was? Ich weiß nicht, ob das der richtige Weg ist, aber ich glaube schon. Schauen wir mal. Ja, da durch, Speisesaal, durch die Küche und da hinten raus. Kann jetzt natürlich sein, dass es auch andersrum geht. Kann ich nicht sagen, aber wir werden sehen. Probieren wir's so. Da haben wir dann in Richtung dieser Küche gekommen, das weiß ich noch. Da waren wir auch drin. Da waren wir drin. Da durch. Jawohl. Ja. Und da ist der Eingang zum Keller. Ja, kriegen wir schon. Ja. Ja, super. Oh, shit. Was ist denn? Ah! Scheiße. Gott im Himmel, hau ab jetzt! Ich muss den Strom wieder einschalten. Ach so, und zu ihm sagen wir nix, der ein Messer im Augenstecker hat, oder was ist mit dir? Hoppala, Moment einmal, das ist der andere mit dem Messer. Ach komm. Ohne Strom ist der Schlüssel nutzlos. Ja, fuck. Gott. Springt jetzt gleich einer aus dem Wasser raus, ich garantier's dir doch. Blöd bin, oder was? Bitte nicht schon wieder ein Generator. Oh, was haben wir da, was haben wir da? Kann man lesen? Remember. Mehr Sicherungen kaufen. Viel mehr. Beschissene alte Geräte brennen immer wieder durch. Super. Ich hab keine Sicherungen mehr. Was haben wir da? Seiten gelesen? Ja. Barry kämpft mit den Künstlern. Ist mir wurscht, was der Barry treibt. Ich hätt jetzt gern. Au. Ja, super. Die Sicherung ist kaputt. Vielleicht liegt hier irgendwo eine rum. Das Speichern jetzt doch gut. Vielleicht liegt hier irgendwo eine rum. War zu einfach. Hätt mich gewundert. Von der anderen Seite verschlossen. Ja, ist recht. Schrei mir nicht so. Verschlossen. Kisten. Wieder mit Zettel. Ah, in seine Scheißlöcher, Alter, das ist, ja. Ja, freilich grab ich mir ins Krematorium ein, oder was ist denn der Plan? Machen wir da mal. Haben wir überall Sachen. Haufen Munition. Schauen wir da mal. Rose, die Ersatzsicherungen sind jetzt unter Verschluss, weil jemand, Ahti, sie ständig klaut. Der Code ist in der Waschküche. Protect your belongings. Stay safe. Waschküche. Merkt euch mal, Waschküche. Der Code ist in der Waschküche. Aber wo ist das Gerät, wo's verschlossen ist? Und wo ist die Waschküche? Halt, stopp. Der Wäscheraum ist geradeaus. Da waren wir. Ich hab den ja vorher schon mal gelesen. Ja, super. War wunderschön. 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 Gefällt mir gut. Musik ist auch easy. Was tut das? Magst du aufhören? Nicht grunzen. Nicht. Was haben wir da? Zanes Anwesen, bekannter Filmemacher, Begründer, Künstler. Okay. Thomas Zane sah genau wie Wake aus. Nennt Odin ihn deshalb Tom? Irgendwas bumpert umeinander. Ah, das ist wahrscheinlich der Code, den wir brauchen. Aber wo ist der? Cynthia Weaver hatte die Laterne immer dabei. Jemand war bei ihr im Badezimmer. Im Dunkeln. Dunkles Wasser drückte sich in sie hinein. Sie schrie. Wo mer san? Ah ja, mir han im Wäscheraum. Irgendwo da muss der Code sei. Irgendwo da muss der Code sei. Im Code ist 273. Rose, wenn du das siehst, erinnere bitte die Bewohner daran, meine Sachen in Ruhe zu lassen. Ich glaube, sie hassen mich. Nein, das wollt mer net. Ich hab ganz ein finsteres Bild. Vermuten. Oh Gott. Okay, ich hab jetzt nämlich schon wieder vergessen, was der Code ist. Sag das, was ist. 273, dankeschön. Hundertprozentig kommt jetzt die Alte nämlich da dann gleich. Ich will die mal. Warte mal. Ah, so hab ich mir gedacht, dass man das von der Seite aufmachen kann. Okay, Achtung. 2, 7, 3. Sicherung. Okay. Und jetzt sollen wir den Generator wieder anmachen können. Achtung, Weg. Batteriepack. Jetzt pass mal Obacht. Wo war der scheiß Generator? Wo war der scheiß Generator? Jetzt da mal auße und rechts ist auf alle Fälle ein Schutzraum. Das ist einmal das Allerwichtigste. Und dies. So, der Strom ist wieder an. Ich mag doch lieber die Sicherheitsschraufel. Wieso geht jetzt genau der Generator nicht? Finde Angus Remorse, ja. Die Zeit lief ab. Was war das? Was? Scheiße, Scheiße. Ah! Vorsicht, Saga. Was ist das? Ja, damit. Was ist das? Check überhaupt nix. Wir gehen mal wieder. Was genau ist jetzt passiert? Ich check's nicht. Was genau haben wir jetzt? Ich check's nicht. Was war denn der Plan jetzt? Und jetzt wieder auf in. Ich bin maximal verwirrt, Alter. Ich bin maximal verwirrt. Jetzt haben wir das Ding wieder eingeschaltet, jetzt müssen wir wieder nach oben, wo das Museum war. Oder? Jetzt muss ich aufpassen, heißt's. Wieso muss ich denn jetzt aufpassen? Check überhaupt nicht, was passiert überhaupt. Nein, da gehen wir jetzt nicht nochmal durch, jetzt gehen wir mal auf die anderen Seiten durch, vielleicht kann ich mir dann merken, wo wir waren. Ja, wir haben ja immer noch den scheiß Bolzenschneider nicht. Kruzifix. Dann müssen wir da durch. Ja, gut. Das ist jetzt ein bisschen Backtracking, muss ich ganz ehrlich mal kurz gestehen. Es schickt uns schon oft jetzt da durch die komplette Bude durch, bis wir auf die andere Seite kommen. Okay, jetzt bin ich gespannt. Das ist nämlich meistens nichts Gutes, wenn. Chill. Ich muss in den zweiten Stock. Ja, ja, da, wo wir den Hausmeister getroffen haben am Anfang. Oh, die Muse sagt nichts Gutes. Action, geradeaus. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Lass mich kurz schauen. Zum Herrenhaus. Gut, wir hätten noch schnell speichern können auf dem Weg, aber das ist mir jetzt wurscht. Ich glaube, ich komme im Haus hinten auch noch. So. Da. Es war zu spät. Gott, hätt ma doch speichern sollen. Sie war unter Wasser. Heilige Scheiße, was ist denn jetzt? Die Albträume begannen sich wieder einzuschleichen. Unangenehm. Ah, wo ist denn? Er hatte es verdient. Kimmy ihr Zimmer. Ist das Cynthia ihr Zimmer? Oder? Ja. Das hab ich mir jetzt fast gedacht, trotzdem hat's mich gerissen, leck mir am Arsch. Hey, bist du im Scheißhaus eingeschlafen oder was ist mit dir? Wo ist ein wenig ein Schwammerl? Oh, da haben wir einen Zettel gefunden. Cynthia würde sich um den fiesen Anderson kümmern. Tor, der immer mit seinem Hammer auf die Leute einschlug. Er hat es verdient. Cynthia und Tom. Okay. Ist jetzt das Ding da irgendwo herin? Finde Angus Rimmerhaus. Wir brauchen immer noch diese Schallplatte. Da haben wir was. Eine Laterne. Hat Cynthia sie zum Schutz verwendet? Wusste sie vom Dunkel? Ein Kraftwerk? Naja, jeder hat sein Hobby. Ich habe das Gefühl, dass mir hier Kontext fehlt. Cynthia war wohl nicht sehr begeistert von der Frau auf diesem Foto. Ja, das hätte mir jetzt auch alles wieder mal ein Depp sagen können. Haben wir noch was? Tor ist ein Romantiker, hm? Für eine sehr besondere Frau. Wollten die schmusen oder wie sagen das? Achtung, Falltafel, was sagt uns die? Eine Schachtel Pralinen für Tor von Cynthia. Was haben wir da? Die Schallplatte. Ja, hat nichts damit zu tun. Tom hatte Feinde, die sich gegen ihn verschworen hatten. Cynthia würde sich um den fiesen Anderson kümmern. Tor. Alles für Tom. Vielleicht. Ah, da, das gehört zu Cynthia und Tor. Wir haben ja da extra Karten dafür. Okay. Oh, da brauchen wir noch vier Hinweise. Ja, was haben wir noch so? Was haben wir noch so? Da wären ein Haufen Versicherungen gewesen. Alles war. Die helfen uns nicht weiter. Was war das? Ein Mali sagt das. Und da? Das Dunkel nutzt die Erinnerung und Ängste der Menschen, um sie zu verderben. Oh, das macht Sinn. Geht auch da hin. Ein Eintrag aus Cynthias Tagebuch. Sie hatte Angst und hörte Stimmen. Okay. Oh, da haben wir noch was. Ein Damm? Hatte Cynthia Interesse am Bauwesen? Macht jetzt nicht so viel Sinn. Schauen wir mal da bei Gale. Waren wir auch noch nicht drin. Stockenfinster, Kruzifix. Irgendwie Hinweise. Ich weiß auch grad nicht mehr, also wer der Gale ist oder war. Aber eventuell können wir die Tür da hinten jetzt aufmachen. Aber ich hab das Gefühl, dass wir mit der Herin von dieser finsteren Stimme verfolgt werden. Tür verschlossen, aber ich hab doch. Jetzt bin ich lost. Spätestens jetzt. Also. Ich suche eine Aufzeichnung. Ich fand eine leere Plattenhülle. Wissen Sie, wo die Platte hin verschwunden ist? Oh, die Sache geht mich nichts an. Mutta niin, sanotaanko vaikka, että. Aber wer eine Nadel stiehlt, stiehlt einen Nagel. Die Wunder der modernen Welt. Was bitte? Musik von einer Schallplatte auf ein Tonband. Was kommt als Nächstes? Mitähän hän vielä keksii. Ich bin vom alten Schlag. Was? Bin leicht verwirrt, sag ich dir, wie es ist. Nochmal runter. Aber eigentlich gar keinen Anhaltspunkt so irgendwie, wo wir hin müssen. Hammer was zum Profilen? Manuskriptseiten, Profiling vielleicht vom Odin. Angus Remorse. Angus Remorse fehlt. Wer nahm sie mit? Unsere Scham wird zum fahlen Pferd. Oh, Thor, Bruder. Thors Liebe ist in dem Lied zu hören. Und Cynthia möchte ihn damit ruinieren. Sie hat Thor verführt. Vor Jahren bekämpften wir eine kratzende Hexe. Jetzt ist er wieder einer verfallen. Wir verlieren ihn vielleicht für immer. Ein Anderson weniger. Das wird nicht passieren. Cynthia hat Thor im Übergang. Angus Remorse ist der Schlüssel. Ich muss Cynthia dazu bringen, den Standort preiszugeben. Zwo Hinweise noch, dann kriegen mer vielleicht en bessern Hinweis, was mer tun müssen. Hammer Dorfkarten. Mir waren eigentlich schon überall drin. Überall waren mer schon. Da is Cynthia. Da oben is noch was relevanter Ort. Noch Armbrustbolzen, Armbrustbolzen und was weiß ich, die hammer alle net mitnehmen können. Das war im Keller. Bin ich ein bissel lost, sag ich dir, wie's is. Ich bin ein bisschen lost. Aber mir müssen da herin irgendwo richtig sein, weil uns die Alte nämlich da herin verfolgt. Oh, ich sag euch was. Ich glaub, das werden wir beim nächsten Mal herausfinden. Ich hab nämlich das Gefühl, dass uns die Alte jetzt dann durch diese Bude jagt. Da war was beim Profiling bei der Cynthia, oder bin ich jetzt besoffen? Da schau ich jetzt extra nochmal. Wo war's Profiling? Radio, Fernsehen. Wieso? Ah, na cool. Eine Falltafel. Profiling. Ja, tatsächlich. Na, bist nicht besoffen. Ich bin besoffen. Tod Anderson. Aber eigentlich interessiert uns Angus Remorse. Das ist die Alte. Und die schaut mich nicht nett an. Wo ist Angus Remorse jetzt? Aufgeregt wie ein junges, verliebtes Mädchen. Mein Rücken rot. Mister Kasper. Press F in the chat. Wer noch da ist. Ein Geschenk. Ein gelegentlicher Todeswunsch. Sie hat die Platte. Ich kann es aus ihr rausquetschen. Angus Remorse, wo ist sie? Angus Remorse. Wo ist sie, Cynthia? Im dunklen Wasser ertrunken. So viele Hände. Das Badezimmer machte ihr Angst. Verkürzt. Sie schrie. Ein Pflegeheim. Ich wollt grad sagen, in ihrem Badezimmer, und ich hab nur reingeschaut, das hat so markant aus, ja, ja. Die Platte Angus Remorse ist bei Cynthia. In ihrer Badewanne. Sehr schön. Kriegt man die zwei Sachen da noch hin? Jawohl. Eine Badewanne, ein Teich, ein See. Es gibt einen roten Faden. Easy, Mister Kasper, gut aufpasst, gut aufpasst. Irgendwann muss ja auch mal seinen Senf dazugeben und nicht nur immer der stille Genießer sein. Herr Kasper, alles gut. Kann ja jeder irgendwann einmal seinen Beitrag leisten. Und du hast deinen grad geleistet. Easy. Angus Remorse von Old Gods of Asgard. Muss ich auf der Jukebox abspielen. Muss. Ah, jetzt hör mir auf, du alte Schupfenbrunst mit deiner Scheiße! Ah! Aufhören! Ich weiß 100 Pro, dass die jetzt gleich kommt. Hundertprozentig. Das ganze Gebäude ist prädestiniert gemacht dafür. Vor allem der untere Erdgeschossbereich. Was müssen wir jetzt tun, bevor wir da runtergehen? Wo ist das Safe Room? Im ersten Stock. Sehr gut. Rein in die Lounge. Loungen. Loungen. Feiern. Wow, was? Fucking hell, was bist du? Beten soll's, merci. Du Arschding! Gib mir mein Bolzen wieder! Okay, Schluss mit dir! Brezensalz, schöne Grüße zurück an die Nachschau-Squad. Ja, mir hammer noch mittendrin. Sag ich dir, was ist. Aber ich glaub, jetzt hammer's. Ich glaub, das war das letzte kleine kurze. Ah, das ist ja voll das Arschding. Da liegt was. Da liegt, ach, der Bolzen. Ich glaub, da hinten darf halt auch noch ein Bolzen umeinander liegen. Schauen wir uns das an. Anger's Remorse. Dann müsste eigentlich was passieren. Das Lied wird mir den Weg weisen. Look in the mirror, the cobweb of my soul, on my face forever. Was? Ah! Der Übergang ist beim Teich. Es geht wieder los. Ja, lass dich nur vom Hefter treffen, du Vollidiot. Er wirft zweimal. Nachladen hammer nimmer. Weiß nicht, wo wir hin. Ja. Wir müssen mit dem Lied noch. Ja, das ist falsch. Dann müssen wir einfach mitten in den See, oder? Ich sehe einen finsteren Gang und weißt, was ich jetzt sag? Perfekter Zeitpunkt, das machen wir nächstes Mal. Wunderschöner Cliffhanger. Und das Spiel kann übrigens das Level sehr wohl sich erhalten, sag ich dir, wie es ist. Wobei die Story immer komplizierter wird und immer komplizierter wird. Ich bin mir nicht hundertprozentig sicher, ob ich noch ganz folgen kann, sag ich dir, wie es ist. Ah, ja, das heißt, wir haben beim nächsten Mal am Anfang wieder einen Bossfight oder relativ am Anfang. Wer weiß, was wir jetzt Neues tun müssen. Müssen wir wahrscheinlich wieder so ein Ritual machen, ein paar Sachen zusammensuchen und so weiter. Schlimm, wenn ich sag, Gott sei Dank. Ich glaub, ich weiß, wie's gemeint ist, Herr Capricorn. Jetzt wird's so lustig worden, das wird beim nächsten Mal auch lustig. Aber beim nächsten Mal brauch ich wieder ewig, bis ich ins Spiel komm. Ah, nicht spoilern. Psst. Schluss. Freunde der Sonne, machen wir heute nimmer recht einen langen Schmerz, das sag ich, wie es ist. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Ich hatte Spaß. Löwensepp, hab ich die Bier, ich hab halt nebenbei am Fernsehen zugeschaut, weil ich heute noch weiter mein neues Heimbüro, Gaming-Büro gebaut hab. Möcht ich Fotos im Discord sehen, das sag ich, wie es ist. Löwensepp, as always, Bussi aufs Nussi, ich hoffe, Sie hatten Spaß. Der Nitro King, Birger, ist am Freitag was? Nein. Wer wissen will, ob am Wochenende etwas ist, joint the Discord jeden Sonntag so zwischen 7, 8, 9, manchmal vergiss ich's auch kurz dann, oder ich bin nicht daheim, dann kommt es so um 9, 10. Da post ich rein, was wir die ganze Woche machen. Und wenn am Freitag ein Stream kommt, dann steht das da drin. Dann würd ich sagen, Dankeschön fürs Zuschauen. Kinder, don't forget to press the like button. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Ich hatte Spaß. Küsschen auf das Nüsschen. Noch merci an den Herrn Maulik. Kannst du meine Alte grüßen? Die ist neu. Hey, neue Alte. Schöne Grüß. Ich werd die Woch und nächste Woch werd ich, ja, nächste Woch wahrscheinlich nimmer, vielleicht wie ich die Woch noch fertig am Video umeinander schnipseln und darum hab ich mir diese Woche keinen Stream aufs Wochenende gelegt. Außerdem bin ich die nächsten zwei, drei Wochen am Wochenende auch, ich weiß bloß nicht, ob am Freitag nicht da bin oder am Samstag nicht da bin. Da müsst ihr die Birgerin fragen. Da sind wir irgendwann Ritter essen, dann sind wir auf die Christkindlmärkte und so weiter. Leute, in 5 Wochen ist Weihnachten. Was zur Hölle? ist denn eigentlich mit der Zeit los? Ich weiß es nicht. Mir sehn uns allerspätestens am Montag mit The Last of Us. Ich erwarte zahlreiches Erscheinen. Und ansonsten wünsche ich euch nun vorab schon mal ein schönes Wochenende. Ich weiß, es ist jetzt Mittwoch, morgen ist es Donnerstag. Aber mir haben ja über die Hälfte haben wir schon ausgesessen. So, und jetzt wünsche ich euch was. Küsschen auf das Nüsschen. Mir sehn uns, kommt's ins Discord. Zwar schreib ich am Sonntag rein, was mir dun, aber nächste Woch schaut ganz simpel aus. Montag The Last of Us 2, nächsten Mittwoch Alan Wake 2. Und ob's am Wochenende dann einen Stream gibt, nächste Woche, das muss ich dann entscheiden, je nachdem, wie weit dass ich bin. Das Video und der Jahresmerch ist wichtiger als der eine Stream. Und danach kommt dann schon wieder was. Was vielleicht noch zum Sagen gibt, am 7. Dezember kommt anscheinend finally wirklich The Day Before raus. Das ist das, was wir uns, das wollten wir letztes Jahr um die Zeit schon spielen, das wollten wir vorletztes Jahr um diese Zeit schon spielen und wir werden es dieses Jahr das erste Mal wahrscheinlich zum Spielen kriegen und ich warne euch, wehe, ihr kauft es euch. Das ist ein DayZ-MMO. Ja? Und riecht nach dem größten Scam der Menschheitsgeschichte. Für sowas habt's mich, ich werd's mir kaufen, ich werd's anspielen und da machen wir auf alle Fälle am Wochenend Stream. Das kommt nämlich, glaub ich, am Donnerstag. Außer, ich glaub, am 7. Dezember ist der Donnerstag und am Freitag machen wir den Stream. Und, wie es der Farscher schreibt, GTA-Trailer nicht vergessen, richtig, da werden wir einen kurzen, ich werd das ankündigen, wann wir uns den anschauen. Da werden wir einen Stream dazu nutzen, ein kleines Video zu machen. Das heißt, ich schalte ein, kurze Begrüßung, 30 Sekunden, eine Minute, wir schauen uns den Trailer an, danach reden wir 5 Minuten drüber oder 10 Minuten drüber, je nachdem, wie viel das hergibt. Da sind auch Donations aus, wer da umeinander donatet, ihr werdet einfach wegignoriert. Das hilft halt einfach nicht, weil niemand in einem Video sowas haben will. Wir schauen uns das an, wir unterhalten uns ein bisschen drüber, jetzt legen wir den Trailer ein bisschen, je nachdem, was zum Sehen ist. Und dann wird's schon passen. So, und jetzt schleicht's euch. Schöne Grüße an den Nachschau-Squad. Vielen Dank für die ganzen Donations. Vielen Dank an die neuen Mitglieder. Waren ein paar dabei. Und danke an die alten Mitglieder und Resubs. Press Triple F für die Moderatoren, wobei sie da, glaube ich, eh schon alle ins Bett geschrien haben. Zu Recht auch. Und das mache ich nun auch. Haben Sie eine gute Zeit. Schleichen Sie sich davon. Ich wünsche Ihnen was. Gute Nacht. Habe! Ich sollt bei so ASMR-Games, wo's am Schluss recht ruhig wird, eigentlich mal aufhören, da so reinzutröten. Danach schlafen Leute und dann werden jetzt wieder wach, selber schuld. Bis nächsten Montag, 20.